So, was hab ich heit wieder vergessen? Ich weiß nicht, wahrscheinlich, keine Ahnung. Heit hätt ich fast vergessen, dass wir überhaupt streamen. Also, erst einmal gehen wir euch erst einmal so auf den Sack. Nice. Nice. Für was hab ich mir eigentlich neue Kopfhörer gekauft, wenn ich nicht, damit ich mich selber hör? Ich weiß nicht. Weil da wollt ich mich 4 Sekunden lang, wollt ich mich vorbereiten, was passiert, nix. Sogar der Greenscreen schaut schlecht aus wie im alten Jahr. Da schau her, Greenscreen schaut beschissen aus wie im alten Jahr. Ja? So ein grauer Bart war schon immer dort, ja, aber nicht so. So nicht! Ja, so nicht. So, nochmal. Nochmal! Hört man das überhaupt? Moment, da muss ich nach rechts schauen. Tu wieder, das hört ja keiner. Hört ja keiner. Warum? Weil ich wahrscheinlich vergessen hab, dass ich das Mikrofon aufgedreht. Lass mich ran, lass mich ran, dass ich den Pegel vom Mikrofon nicht aufgedreht hab. Lass mich ran. Moment. Sound, hier, Systemsteuerung, ja, hier, was ist eh, hier, Rode, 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 ja, Pegel bei 25 Prozent, sehr schön. So, den dun wir mal lieber auf 75 gehen. So, besser, kennst du jetzt hören? So, Chat haben wir auch nicht offen. Alles verkackt, alles, alles, keine Ahnung, jetzt bin ich 4 Stunden da gesessen und hab nicht gewusst, was ich tue. Ah! Den Sound hab ich vergessen. Outside Night, habe Tritt rein ins Viech, habe die Ehre, merci für dein Zwickel, habe Tritt miteinander. Ich bin's, der Birger, an diesem wunderschönen Montag, 20 Uhr im Jahre 2020, der erste Stream im neuen Jahr. Ich hoff, euch geht's gut. Flo, jawohl. Wer hätte das gedacht? Servus, endlich wieder Birger, wir müssen Brüderli auf ein geiles 2020. Stimmt. Servus. Endlich wieder, Birger. Hab di vermisst, Bruderli. Auf ein geiles 2020. 2020, Alter! Hau die, ey! Alter, merci, merci. So, ich hoff, ihr habt euch alle hier sauber, ich hab nur gefressen, ich sag's euch, wie's ist. Die zwei, was, die 2 Wochen jetzt, wo ich wieder da sitze, die 2 Wochen sind so schnell vergangen, aber irgendwie auch gar nicht. Also irgendwie, keine Ahnung. Hat irgendjemand was anderes da als das Haufen fressen und schlafen und zocken? Was anderes hab ich nicht da. Sag das, wie's ist. Ich wollt eigentlich die Bude da herin abreißen, ausräumen, weißeln und wieder einräumen. Scheißdreck, Alter. Scheißdreck, Alter. Hallo jetzt! Da dampf ich dir erst einmal ins Gesicht. Wann kommt das nächste How-To und ich hör dich gut? Das nächste How-To kommt wahrscheinlich in den nächsten 2 Wochen. Vielleicht drei. Weiß nicht, es kommt auf alle Fälle im Januar. Es steht im Januar auf dem Plan. Ja? Okay? So. Ich mag das aber nicht schon voraus sagen, weil dann verschieb ich's doch wieder ein oder 2 Wochen hinten und dann sagt wieder jeder, Birger, du hast aber gesagt, wo bleibt der? Und ich sitz da und denk mir so, jetzt hab ich noch weniger Bock wie vorher. Passt, hab ich die Ehre. So, ja, ich hab mir gedacht, 2020, fangen wir gleich mal mit dem Spiel an, das sich wahrscheinlich gesetzt hat. Nämlich, Moment, ich geh mal ein Stück auf die Seiten. Da steht's. Hey, Alter, stop it! Stop it now! Stop it! Das kommt doch jetzt heute schon wieder. Ein kurz nice noch, schön, dass wir die. Wenn du es eh nicht brauchst, tu es her damit. Hilft dir nicht. Ich geb auf. Nice no, schee, dass se di wieder mit dem Glump da werfen kann. Ja, ja, merci. Da, hier. The Beast Inside. Leute, wer sowas. Nein, das, nein. Stop it, stop it. Herr Jager, merci. Herr Heindl, merci. Herr Berndl-Hans, merci. Habe die Ehre, alter Mann, alles fit. Geht, geht. Außer, dass ich heut erst um 2 Nachmittag realisiert hab, dass heut der Stream ist. Und ich so, hä? Fuck, ich muss morgen wieder in die Arbeit! Fuck, ich bin 8 Kilo schwerer wie vorher! Fuck, heut ist Stream! Fuck, wir haben gesagt, wir spielen The Beast Inside. Oh. Das war schlecht. Ja, Leute, merci, chillt's mir. Special Greets nach Österreich. Hashtag Lieblingsnachbarn, ab in den Chat. Haben wir schon lange nicht mehr gehabt. Ja, ansonsten war alles ganz cremig. Ich meine, es war jetzt 2 Wochen. Wann war der letzte Stream? Am Montag, heut vor 2 Wochen. So lange ist es jetzt auch noch nicht her. Ist es nicht so, als wär ich, weiß ich nicht, 8 Monate lang weg gewesen. Das kommt erst wieder, es kommt irgendwann eine Mini-Sommerpause von ein, 2 Wochen und im August kommt eine 8 Jahre lang, 4 Wochen Sommerpause. Ja, also wie es halt halb ist. Kruzifix, jetzt hätt ich fast hergespielt. So, ich bin auch ziemlich froh darüber, dass ich mich für The Beast Inside entschieden hab. Nicht, glaab ich. Keine Ahnung. Des werren mer gleich sehn. Mir haben noch 5 Minuten Schmatz. So, was gibt's so zum Schmatzen? Haben mer gute neie Vorsätze, gute Vorsätze fürs neie Johr? Nö. Es bleibt alles, wie's gleich. Es bleibt alles, wie's is. Ich sag's eich, wie's is, bleibt alles, wie's is. Ja. Ich weiß aa net, was ich sonst verzählen soll. Ich hab wirklich nur gfressen und gschloffen. Ich sag des, wie's is, ich habe nur gefressen und geschlafen. Und zockt. Ich hab ziemlich viel Anno gsuchtelt, dann seit 3 Tag spielen mer Escape from Tarkov, weil des hat einen dermaßen Hype grad, dass mer's aa mal ausprobiert haben. Und es is net schlecht, es is net schlecht, aber ich bin schlecht. Gibt's erfahrene Escape from Tarkov Spieler da herin? Hä? Erfahrene? Vielleicht länger wie 3 Tag? Die sagen, hey, Birger, come with me, I carry you, I carry you through Interchange. Ja, wenn's net weißt, was Interchange is, dann klangt's eh schon. Ja, puh, ansonsten, jeder hat nur gfressen und gschloffen. Ja, morgen geht's schon wieder weiter, gell? Wird einige von euch treffen. Ich glaub aa, dass viel von euch morgen wieder den ersten Tag in der Arbeit haben. Auch ich, auch ich, das gefällt mir gar nicht, muss ich sagen. Das gefällt mir gar nicht. Also hinterm Bankomat nicht. Mister Venom Raptor, spiel mal Death Stranding. Da haben wir grad im YouTube-Chat drüber geredet. Das wird wahrscheinlich nicht passieren. Warum? Weil, lustig, wie der Dampf Express grad geschrieben, lustig, wie du die Höllsimulator schreibst. Ich werd mir die, ja, mach! Gut sein, ich würd nur fett mehr zwischen meiner, na ja, sondern zwischen, auch. Das ist ja mein Problem. Auch. Auch. Hilft halt nicht. Ja, aber lieber wär ich bloß 70 und hab den ganzen Tag geilen Scheiß gefressen und gesoffen als 100 und wagel 30 Jahre in irgendeinem Rollstuhl und dann so, ah, please kill me. Ah. Ja, weiß auch nicht. Und schau aus wie der Yoda. Mag ich nicht. Ich weiß nicht. Hab ich keinen Bock nicht drauf. Eishockey Mortal schreibt, scheiß Schul, kein Bock drauf. Ja, kenn ich. Kann ich, ist bei mir zwar schon sehr lang her mittlerweile, aber hätt ich auch nicht. Hast Weihnachten was Gescheites angestaubt oder was ein paar Säckel? Ja, wir haben uns. Was ist das deutlichste Zeichen, dass du erwachsen wirst? Ja, ja, gell. Wird, wenn du und deine Frau, Regel Nummer 1 ist ja, wir schenken uns nichts und dann schenkt man sich doch was, aber wir haben uns im Oktober schon beschenkt, gegenseitig, wir haben uns miteinander einen Staubsaugerroboter gekauft. Das ist die erwachsenste Aktion, die ich jemals in meinem Leben gemacht hab, glaub ich. Fischer King! Jetzt hört's nicht auf mit die Zehner, Alter. Fischer King, merci. Wie der Thomas sagen, nimm's mir. Wie det mei Oma sang: Nimm's und bi Start XD. Guts Neis eich allen. Ein guts Neis dir auch und ein guts Neis euch alle anderen auch. Ich hab so viel Leut schreiben, wie guts Neis und das schon gar kein Bedeutung. Was ist da gestanden? Hab ich irgendwas mit Italienerin? Ah, va bene. Ah, sta cazzo. Ah, va bene, Vanille, Schoko, Erdbeer, Stracciatella. Va bene. Brian, let me handle it. Kennt jemand die Szene aus Family Guy? Brian, let me handle this. Bobbidi Buppi. So, jetzt nochmal. Da muss ich genau nachschauen. Was ist jetzt da gestanden? Streamlabs, geh halt auf dann, du Spackengeding! Sonst kann ich nicht lesen, was da geschrieben ist. Ich weiß nicht. Mei, oh mei, oh mei. Oh, Herr Schneider kriegt mal einen Mathe-Test aus. Ja? Alter, was machen denn eigentlich 1000 Leut da herin? Kann man das mal irgendjemand sagen? Ja, ja, ich weiß schon, Horrorspiele funktionieren, gell? I know it. I see what you did there. Oh, der Meatsman ist auch da, habe die Ehre, Mister Meatsman. Grüße aus dem schönen Hessen. Dem Aperol, was? Dem Äppelwoi-Bundesland. Ich weiß nicht, was der Äppelwoi ist, aber welcome to Bavaria. Nee, wo? Alter, bist du grau geworden? Wo bin ich grau, Alter? Bist du deppert? Das sieht man im Stream nicht. Hab ich gemeint, das ist immer die erste Reaktion, wenn mich Leut in echt irgendwo sehen und anschmatzen. Alter, du bist voll grau in deine Videos. Ja, und fetter auch, du Depp. So. Irgendjemand hat jetzt da was von einer Italienerin geschrieben und ich darf gern sagen, scusi! Scusi! Wo steht das? Kann man wieder nicht sehen, weil das wieder irgendwo in einem YouTube-Chat untergeht. Was ist denn das für ein Kass? Das scroll ich jetzt nei. Jetzt mir kauf. Da, Lost Guys Playing. Bin eine Italienerin und ein Freund lernt mir Boarisch. Das hat jetzt aber dann auch dein Freund für dich tippt, weil wenn du so schon von selber schreibst, dann brauchst du es nimmer lernen. Dann kannst du das schon, verstehst mich? So, wir haben noch 2 Minuten. Dann fangen wir an mit The Beast Inside. Können wir das vielleicht auf 20 Minuten ausweiten? Ich hab nämlich, glaub ich, keinen Bock auf das Spiel. Ich bin ein Rasensprenger. Das Spiel ist echt krass, hab's am Tag gespielt und mir fast eingeschissen. Ja, tolle Sache das. Da freu ich mich aber. Ja, da freu ich mich aber. Mister Patman, merci für dein Drilling, Alter. Und merci an euch alle anderen aa. Ja, chillt's emol a weng mit die Donations, ja, chillt's emol a weng mit die Donations. Mehr kann ich net sagen. Neuer Vorsatz fürs Jahr, ich beschwer mich net so viel wie letztes Jahr. Es wird net hinhauen. Gute Vorsätze sind ja dafür da, dass man's zerstört. Warum hab ich eigentlich da so einen komischen Fleck auf der Nase? Was is denn eigentlich los, Alter? Weißt, sogar mein Nasen hat geschlafen und is, weiß ich net, da is irgendwas gewachsen drauf. Ich glaub, a kleines Arschloch. Hey, ja, die 1000 Leit sind da drin, weil se alle Verstopfung haben und den Rest kannst du. Ja, aber warum denn? Heit is Montag. Wer hat Verstopfung am Montag? Du hast ganze Woche net zwei Tage hintereinander durchgesoffen, ihr Deppen. Ja. Was is denn jetzt wieder? Wer flippt denn jetzt da wieder so aus? Der Don't Touch Us. Nice und mach weiter so. Wird Zeit, das zum Hauptberuf zu machen. Können wir uns gerne mal drüber unterhalten, warum ich das net mach. Das waren 25 Euro vom Ryuk. Is der Ryuk net der von Death Note? Don't touch us, Grütz! Auf en guten Stream! Don't touch us, vergelt's! Jetzt bitte, was soll denn das jetzt? Mister Ryuk, die mag ich nochmal schnell einblenden. Auf einen guten Stream. Merci, Leit, chillt's halt. Die mag ich gar net. Herr Müller, schon mal Spenden aufgenommen, das jetzt, Alter! So, die sitzen wir jetzt noch aus und dann machen wir Donations aus, zumindest mindestens leise. Und dann fangen wir mit dem Spiel an. Ist das was? Also, i pfeif da mal mei Weihnachtsgeld eine und druck ma bitte Damme, weil i jetzt in der Woch drei Klausuren hab und mi gern da schießen dät. Hammer grad gehabt. So. Hammer grad gehabt. Ja, is ja gut jetzt. Hab ihm a Biergemütz zum B-Day geschenkt. Moin. Jetzt hab ich kurz braucht zum Überlegen, so, hä? Wem? WTF, Alter? Danke, Leit. Danke. Jetzt chillt. Die Schwitzerli sind aa da, Special Grützerli in die Schwitzerli. Dann der Aldi pfeift en Zehner her, merci, Leit. Jetzt chillt's. Kim, und Aufrunden bitte. Was ist denn los mit dir? Kann ich ja gerne noch ein bissel länger da her sitzen und können wir, machen wir das neue Jahr weiter wie wir wollen. Frau Engel! Moment, die hab ich schon auch noch. Ja? Drop the bass. Möchtest du mal, ich weiß, was ich grad gefunden hab, jetzt pass auf. Frau Engel! Welcome to the squad, ab in den Chat, habe dritt, Frau Engel. Jetzt pass auf. Was ich da grad gefunden hab unter meinem rechten Monitor, siehst du das? Das sind meine Kaffeeleffeln von in der Früh. Da siehst du mal, ich hab mindestens, jetzt pass auf, Herr Bichler, vergelt's Gott, Alter, jetzt war der Dux und einmal hab ich nur mehr noch ein Promille. Eins bloß. Anfänger, Anfänger! Vergelt's Gott für den Fünfer. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Das heißt, ich hab mindestens eine Woche da herin weder zusammengeräumt noch irgendwas. Wenn's gelangt, weil da hinten stehen ungefähr 27 Kaffeetassen und in jeder ist auch noch mehr Leffel drin. Ja, man muss öfter mal Prioritäten setzen. Ich muss JZAA noch emol Einschaltungszeichen, Einschaltungszeichen. P, dann erklär doch emol. Du, der Sevo, den ich auch kenn, Massi-Bruder Sevo. Es ist irgendwie seltsam, wenn ich Leute persönlich kenn, die mir dann eine Donation schickt. Das ist immer komisch. Warum? Wenn dein Hobby zum Beruf wird, wird dein Hobby zum Beruf und ist dann kein Hobby mehr. Und dann macht's keinen Spaß net. Und bei diesen Dingen kenn ich mich sehr, sehr gut. Dass ich wenn hergeh dät, mach das hauptberuflich. Erstens muss ich dann anfangen, dass ich nach Spenden bettel, nach Patreons bettel, nach, kannst bitte einen, Toni! Hau her, Alter! Hast du gute Alte, falls du der Alte von der Alten bist, Alter. Das verstehst du nur, wenn du dabei bist. Und dann müsst ich um Spenden betteln. Ich müsst halt um „Kauf mein Merch“ betteln, bäh. Und so mach ich das zur Gaudi einmal im Jahr oder zweimal im Jahr und es ist mir einfach egal. Also ich freu mich natürlich nicht so, versteh, sondern ich mach's halt einfach, ich mach's halt einfach. Ja? Und wenn's lauft, lauft's, wenn's nicht lauft, interessiert's mich auch nicht. Wenn ich das zu meinem Hauptberuf mach, dann ist's nimmer egal, ob das lauft oder nicht, sondern muss es laufen. Ja? Und dann ballert ich euch jede Woche ein Video hin, wo wahrscheinlich nach 4 Wochen hab ich keine Lust mehr. Nach 4 Wochen sitzt du dann da und denkst, was hab ich getan, Alter? Was hab ich getan? Warum, warum? Ich tät wahrscheinlich jeden Tag streamen, jeden Tag, weiß ich nicht, jeden Tag so auf die Nacht, erst einmal 2 Stunden, vielleicht sogar 3 oder 4 dann. Un ansonsten dad ich von in de Frieh bis Namiddag Videos mache. Wahrscheinlich. Die, wo ich wahrscheinlich nach 4 Woche s Kotzen kriegen dad. Darum meine Hochachtung an alle YouTuber, die das jeden Tag durchziehen. Vollgas, ja, ich hätt keinen Bock drauf. Null. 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 So, un jetzt halt, jetzt hammer zum Angriff blasen. That's what she said. Un jetzt wird gespielt. Un jetzt Ruhe! Do geht Schmeißerei, Kruzifix. War eh schon wieder, weiß ich net, gefällt 800 Euro. Mir spielen heit. Nein, net Escape from Tarkov. Hammer mir Escape from Tarkov Menschen do herin? Ne? Hab ich vorher schon gefragt. Ich hab da nimmer auf den Chat aufgepasst. Nice, Birger. Batman! Nein, es wird nimmer gegrüßt. Conny. Ist das sie oder er? Weiß man net. Ja, aber zwock. Unreal Engine, die Musik, wenn ich schon her, der Glanz war schon wieder, ne? Der Lucky fragt mich, sag ich, hast du Postfache? Nein! Leute, jetzt chillt's. Jetzt ist einmal Ruhe mit der Geldschmeißerei, jetzt ist einmal Ruhe. Was du heute kannst besorgen, mache übermorgen. Grüße aus Mamming, wo i mit deiner Mom am Kasten Bier drink. Du sagst, für mich schaut das aber irgendwie so nach Bettlerei aus, ja. Wenn die so, oh, da, kauf da mein Merch, da kannst Patreon werden, da unten kannst Mitglied werden, der Spendenbutton ist im Dingsbums, Spenden, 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 bla, bla, bla. Und dann fangt man an mit Clickbait-Videos und lauter so einem Scheiß. Na, Alter, das mag ich einfach net. Mag ich net. Mag ich net. Mag ich net! So, jetzt wird umgeschalt. Warum bin ich spiegelverkehrt? Aber was sind das Scheißdreck, Alter? So, Moment, so. Ja, das ist gut. Das ist gut. That's good. Start a new game and delete previous progress. Ja, ich hab einmal 5 Minuten, net einmal 5 Minuten, ich hab 10 Sekunden reingeschaut, ob es läuft. Machen wir yes. So, wir nehmen Standard Mode. Und dann geht's los. Ja, The Beast Inside. Horrorspielchen, bin gespannt. Wahrscheinlich bereue ich es in die ersten 10 Minuten, aber egal. So, ich hoff, das ist einigermaßen verständlich, warum ich das net zu meinem Beruf machen möcht. Obwohl es wahrscheinlich geht halt. Ja, aber wer weiß, wie lang. Ja, ist das eine sichere Arbeit da? Ich glaub net. Irgendwann interessier ich ja keinen Menschen mehr. Das kann schneller gehen, wie du meinst. Press any key. So, aufpassen jetzt. Aufpassen jetzt. Kinder, aufgepasst. Where am I? Sound louder. Why? God. Why? Adam! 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 Why are you stalking us? Is this about Adam's work? What do you want from us? Why are you tormenting our family? No! Adam! No! No, what have you done to Adam? Oh God! Der Adam, mein ich, hat ein Messer im Schädel gehabt. Und jetzt schaut er ein bisschen aus wie der Hitler. No, there is no war. We're just a regular family. You hear me? We just wanted to live our life, and you've ruined everything. Pictures, bugs, threats, and now you've killed me. Stay away! Don't! They already know about you. They've been watching the house. They won't let you. Hush. No! What are you doing? What are you doing? I am setting the front line. Okay, das ist mal in die ersten 60 Sekunden eine ziemlich klare Ansage. The sweep of the past. President Carter had commented on the Russian threat that recently Kann man da keinen deutschen Untertitel einstellen? Was ist denn los mit dir? Steve! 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 Steve, Steve, Steve! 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 Steven! Steven! Merci. Change the language and start a chapter from the beginning. Sollen wir uns das nochmal auf Deutsch geben? Ich hab vergessen, dass ich auf Deutsch umstelle. Ich sag's euch, wie es ist. Ich sag ja. Ich sag ja. Gebt's ja mal ja. Schauen wir's uns nochmal an. Hitler mit dem Messer im Schädel. Du, das schaut doch nicht. Da, hier, Kapitel 1. Wie alles begann. Hätt ich ja vorher drauf kommen können. Ist jetzt der Ton auch auf Deutsch? Weiß ich nicht. Drück eine beliebige Taste. Wo ist die beliebige Taste? Was hab ich jetzt wieder da? Jetzt hab ich die Fernbedienung angeschmissen. Ja, egal. So, nochmal. Where am I? Okay, das ist bloß der Untertitel Deutsch. Wo bin ich? God. Why? Warum? Adam! Adam! Sag's nach. Stalking us? Is this about Adam's work? What do you want from us? Why are you torturing us? Was möchtest du? No! Na! Adam! Oh, du Zipfelklatsche! No. What have you done to Adam? Oh Gott, was hast du? Das heißt gar nicht Adam, das heißt Adolf. Schau hier, Adolf heißt, wir sind schon, wir verstehen. There is no war. We're just a regular family. You hear me? We just wanted to live our life. And you ruined everything. Pictures, bugs, threats. No. Ich muss den Ton erstmal Stay away! Oh, ist jetzt der Ton ganz aus. Ja, das hat er wieder gut gemacht, der Birger. Hat er wieder gut gemacht. They've been watching the house. Dankeschön. They won't let you. No! What are you doing? I didn't see! What are you doing? I am setting the Frontliner. Kaputt! Wer immer das war, merci. Panda-Bär? Merci, so. Augenblick da, halt mal. Weiß ich. Präsident Carter hat sich zu dem Blablabla, irgendwas mit Russen, Zuckerbliert, Rush B. Moment, müssen wir ein bisschen einstellen da. Oh. Ooh, ooh, ooh. Ooh, demonetized. Demonetized. Well, your video was claimed. The further we go, the more doubts I have. Oh, je weiter wir fahren, desto mehr zweifle ich an irgendwas. Das ist eine Herausforderung, das stimmt. Ah, du hast es ja immer wieder betont, dass er raus aus der Stadt und dem Ruf der Wildnis folgen möchte. The weekend, honey. Für ein Wochenende, mein Schatz. Nicht für den Rest unseres Lebens. Wer sagt denn, dass es für den Rest unseres Lebens sein wird? Im Ernst, Emma, wir kennen weder den Tag noch die Stunde. Sehr witzig. Als ob wir nicht genug über nukleare Bedrohung in den Medien hören würden. That's what I'm talking about. Und genau davon rede ich. If I don't break the code, this country will be like a Wenn es mir nicht gelingt, diesen Code zu knacken, ist unser Land nichts weiter als ein Korb voller Atompilze. Adam, hör auf damit. But then again, Oh, das sind ja die zwei, die da this shack will fall down on us before Brezhnev's boys launch their first missiles. It's no shack. It's a present from your parents, and you should appreciate it. Take a look! Oh, it looks even better than the photos. Well, our stuff made it here before us. Those lazy movers didn't even bother waiting for us. That's okay. We can bring it all in ourselves. Yeah, meaning I toil away while you give orders from the shower. Ich hab doch der Tussi grad das Hacki in Scheller gehaut. Oder? 3-hour drive and we're finally here. The place seems peaceful and quiet. Maybe it'll help me to focus on those damn telegrams to decipher. Honey, don't just stand there. Those boxes won't carry themselves in. Ah ja, das ist wieder klar, dass die Alte, die mit der Ansage daherkommt. Räum den Scheißdreck doch selber ein, du Mistmatz. Kruzifix, schau ich aus wie dein Salz. Okay. Oh, das ist aber ziemlich flüssig. Holy shit. Trage den Karton ins Haus. Warum tragt die Scheiße nicht? Wenn sie währenddessen in der Küche steht. Naja, halt mal lieber die Maul. Fangen wir das neue Jahr mal weniger rassistisch und sexistisch an, wie das letzte Jahr aufgehört hat. Ich seh kein Karton, ich seh eine Pizzaschachtel, mehr seh ich nicht. Was, mich muss ich lauter machen, hat's geheißen? Muss ich mich lauter machen? Ist das wirklich wahr? Warte mal, dann machen wir das Spiel einfach leiser. Ist das ein Deal? So, minus 3. Minus 3 muss gelangen. Ist besser? Besser? Also der Ton sagt, ich bin genauso laut wie das Spiel. Es rappelt im Karton, tong, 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 tong. Ja, mach halt dann auf. Ja, wo ist denn der Schlüssel? Wo, Schlüssel, wo? Ist das der Schlüssel? Alter, was ist denn das für eine Maus-Sensitivity? Eine Quantrillion! Fix! Was da wieder? Lucky, der Zünder, vergesst für den Euro wieder. So, jetzt tust du mal da auf Optionen. Optionen, Steuerung, Maus-Sensitivity. Wo? Maus-Sensitivity. Wo? Grafik, Spiel, Mausempfindlichkeit. Ja, das ist aber gepflegt auf 0,6, weil das ist ja total kalt. Da fahr ich mit der Maus von da noch Millimeter um und hab 360 No-Scope gemacht. So. Was? Ich muss da rein. Ich hab ein Aufnahmegerät. Rotieren. Okay. Emma, Liebling. Steht nicht. Was, Liebling? Steht nicht einfach nur so da rum. Diese Kartons werden sich nicht von alleine hineintragen. Kinder, Ehe in a nutshell. So, kann ich da aufmachen? Ja, dann nimm ich's halt von da. Was für Karton soll ich? Ich seh bloß e Pizzaschachtel, bist du behindert? Jetzt nochmal. Notizen, Gegenstände, Aufnahmegerät, rotieren, Tab. Ja, aber. Okay, Shift kann man sprinten. Was für Kartons, Alter? Ach so, die wo vorm Haus liegen. Kruzifix, Alter. Muss ich Spiel noch leiser machen. Meine Güte, Kinder. Kauft euch einmal anständige Audiogeräte. So, besser? Wie, besser so? Ist das besser so? Was ist denn jetzt wieder? Aufnahmegerät. Drücke Tab, um Aufnahmen anzuhören. Mit dem Aufnahmegerät kann Adam Gespräche aufzeichnen und seine Gedanken zu aktuellen Ereignissen festhalten. Tja, das will ich aber nicht. Gotta get those boxes inside. Ich muss diese Kartons reinbringen. I should put the box on the Muss ich das jetzt wirklich? Upstairs. Werfen. Hoffentlich ist hier, weiß ich nicht, das Besteck von ihrem Mann drin. Ja, und jetzt macht mir die Alte wenigstens die Tür auf. Auch nicht. Mein Gott, für was bist du überhaupt zum Brauchen? Oh Gott, wenn ich das Haus schon seh, muss ich leider Gottes jetzt schon kotzen. Kotzen. Ja, hätt die Alte vielleicht einmal sagen können, wo's hin soll. Hallo? Oh, ich wirf's dir einmal am Boni, du Schnallen, du Angesorgte. Mach mich auf. Mach mich auf da. Mach mich auf! Geht nicht. Geht nicht. Da, ich wirf wieder einfach vor die Haustür rein. Verrammen du es das selber, weil egal wo ich's hinstell, es passt sowieso nicht! Was ist das wieder? Was, jeden Tag schaut unser Flur so aus, weil die Alte 25 Mal bei Amazon bestellt. Wahrscheinlich, dass an DHL, an DPD, an Hermes und an UPS-Fahrer gleichzeitig per Bukkake von hinten, vorn und oben und unten. Weißt du selber, was es ist? Alte, wo ist jetzt die Alte hin? Hallo? Hallo? Ich weiß überhaupt nicht, was ich da seh. Ich hab die Kisten eingetragen. Hallo? Spotal? Fauchmauern? Hallo? Oh, wenn die Musik aufhört, ist nicht gut. Okay, die Musik geht aber wieder an, das ist in Ordnung. Zettel gefunden. Brief meiner Mutter. Meine Mutter hat ihre Kindheit hier verbracht, jedoch nie viel über diese Zeit geredet. Ich bin froh, dass sie der Meinung ist, dass Emma und ich diesen Ort zu unserem Zuhause machen sollten. Ich kann mir wirklich nicht vorstellen, in der heutigen Zeit ein Kind in Boston großzuziehen. Gegenstand wurde in dem Inventar abgelegt. Okay, tolle, tolle Sache. Tolle Sache. Was ist das? Oh, da noch mehr Kartons. Emmas Junk. Ja, Gott sei Dank. Mehr Junk von der Alten. Was muss ich denn jetzt tun? Komm ich mal. Hallo? Wecker. Zum Glück kann ich nur, also, aber dann muss mein Wecker nicht mehr auf 6 Uhr stellen. Okay. Irgendwie in jedem so einem Horrorspiel kommen diese Items so über umeinander dran. Ja? Tu das Ding weg! Ich möcht doch bloß nicht die scheiß Treppen aufgehen, Alter. Kruzifix. So. Hat die Alte, hab ich irgendwas überhört? Hat die Alte irgendwas, weiß ich nicht. Junkfood. Die alte Junkfood. Hätte ich ja drauf gehen können. Rechnung. Ich habe diese Mistkerle im Voraus bezahlt. Und natürlich haben sie sich nicht einmal die Mühe gemacht, die Kisten auf den Dachboden zu tragen. Heutzutage kann man einfach niemandem mehr trauen. Was? Du heißt es jetzt, ich muss Kisten auf den Dachboden tragen? Tut mir leid, wenn ich mein scheiß Leben spielen möchte, dann, what the fuck? Das heißt, ich kann Leute mit dem Fernseher erschlagen, das ist geil. Das ist geil. Weg mit der alten Kisten. Alter, in was für einem Jahr spielt denn das? 1912. Aufnahmegerät. Emma, Liebling, Adam, ich sollte den Karton oben auf einem Tisch ablegen. Ich sehe keinen Tisch. Ich habe aber auch keine Schachtel. August 1979. Okay, okay. So, nimmst du meinen Karton. Und auf irgendeinem Tisch oben soll ich das ablegen. Da ist ein Tisch, da legen wir ihn her. Hin mit dem Schund. Mein Gott, du Spacken, Alter. Ja, schon. Where it should be. Time to paint the walls. I think there's some paint in the attic. Was? Was? Kitchen, Kitchen, Cutlery. Ich weiß nicht, was Cutlery heißt. Egal. Machen wir die Tür auf. Da ist natürlich zugesperrt. Freilich, weil, ist ja wurscht. So, wir müssen am Speicher auf. Damn, I can't reach it. I need something to pull down the stairs. Ah! Hey, ja, im Augenwinkel hab ich schon gesehen, da ist der Hagel hinten mit dem, ja, da, ja, Hagel. Eine Hakenstange, mit der die Luke zum Dachboden geöffnet werden kann. Nice. Was hab ich da? Da hab ich irgendwas grabben kennen, ich hab's genau gesehen. Da kann man jeden Scheiß nehmen, voll geil, Fenster kaputt. Scheiße, ich brauch mehr nei. Ah, Moment, Fenster auf da. So, ja, schön. Die is wie die Birgerin. Weißt, die sperrt auch die Tür zu, sogar beim Zähneputzen. Werd ich nie verstehen, warum. Kann mir das irgendeine Frau erklären, warum das so ist? So, jetzt pass mal Obacht. Ja, schön, schön, schönes Ding. Also no is es ja mittelmäßig gruselig, ja, aber ich halt mal lieber mein Maul. Ja, das mal, das mal. Ja, schöner Ton, schöner Ton. Was auch ganz toll ist. You've got to be kidding me. Fuck. No, the baby hears everything, even in the womb. Das ist so eine richtige Alte, so eine richtige Alte. Bitte, bitte nicht fluchen in der Nähe vom Baby. Was für ein Baby, Alter? Ich bin schwanger. Ach so, ich mein, du hast bloß wieder. Ja, egal. Finde einen Schlüssel im Erdgeschoss. Adam! Ich sollte den Karton oben auf dem Tisch. Irgendwo ist hier ein Schlüssel versteckt. Den finden wir. Mach wieder mal die Tür auf, Alter. So, Schlüssel. Wo tut man den normalerweise hin? Für den Dachboden. Irgendwo da tut man doch den hin. Ja, in irgendein Schubladenscheiß rein. Kann man da wieder zumachen? Ah, ja. Kann man sich ducken? Ja. Was haben wir da gefunden? Schnipsel. Hab einen Schnipsel gefunden. Den werden wir anschauen. Den kann man bloß werfen. Scheiß Schnipsel. Ganz schlechter Schnipsel. Jetzt chill einmal. Hat die Alte irgendwas gesagt, wo das Ding ist? Ich muss besser aufpassen. Im Esszimmer. Ja, für was hab ich denn euch wieder? Ihr müsst besser aufpassen! Dein Mann muss besser aufpassen! Im Esszimmer, weiß ich nicht. Was schaut denn da nach Esszimmer aus? Drawers. Was? Scheiß aufs Esszimmer. Ich hab irgendeine schwangere Alte gefunden. Schwangerschaftsbuch. Ich sollte es auch einmal lesen, um Emma und ihre Launen besser zu verstehen. Ah ja. Ah ja. Amanda Kruger. Es ist ein Albtraum, auch wenn es sich vielleicht so anfühlt. Was? Schwangerschaftsratgeber, eine Frau im Käfig. Hau ab! Tut das weg jetzt! Wirf's irgendwo ins Eck drin, braucht kein Mensch. Ich glaub, so weit kommen wir gar nicht, dass die keibet. Halte linke Maustaste gedrückt und bewege die Maus vor und zurück. Okay, okay, okay. Das hab ich vorher schon rausgefunden, Chekhov. Nope, nothing in here. Nothing in here. Da kann man wirklich jeden Scheiß aufmachen, schau dir das an. Da ist wirklich jede Schublade kannst du aufmachen. Schau hin. Ja, was ist denn da das Esszimmer, Alter? Was, da, weiß ich nicht. Schaut da irgendwas speziell nach Esszimmer aus? One drawer. Als ob da bloß eine Schublade war, ja? Das ist wieder Woman's Logic, Alter. I can't find it in the dining room. Oh, sorry. I guess I didn't get it from the trunk. Typical. Was soll ich jetzt da sagen zu der Alten? Was soll ich jetzt da sagen zu der Alten? Oh, Entschuldigung, war doch nicht im Esszimmer, war im Beisting. What? Merci übrigens an den 38 Division Sepp. Wirf du einmal den Scheiß jetzt da weg, was. Kann man nicht einmal gehen, wirf's einfach wieder aus, soll sich den Scheiß selber holen. Der Kofferraum ist auch zu, Alter! Da kann man doch mit Sicherheit, ja, sag ich doch. Das ist, da hab ich schon gedacht, ja, da hab ich haarscharf kombiniert. Agent 00 Birger, Alter. Was ist das? Weg mit dem Schund. Amazon-Packerl, UPS-Packerl, ja, finally, da ist der Schlüssel drin. Der Dachbodenschlüssel. Na, freilich, da tust du ihn her. Her damit. So, der wirft mir noch alles sauber irgend kreuz und quer in der Wegschicht umeinander. Ha? So. Was war denn das für ein asozialer Schrei, Alter? Aufnahmegerät. Ja, das ist toll, aber wie wechselt ich da? Ah, da ist mein Mauszeiger. Dachbodenschlüssel. Der Schlüssel für den Dachboden. Wow. Der Informationsgehalt ist immens. Can't handle der Informationsgehalt. Auf jetzt am Dachboden! Ich sag dir, das ist der Schreck, wenn ich mir da irgend so einen Spackenscheiß dort krieg, Vogel. Fallt mir der Deckel auf den Tetz. Hau ab jetzt! Ja, geht doch. Durchsuche den Dachboden nach Farbe. Eine Porzellanstatue. Rotieren, um versteckte Botschaft zu finden. Ich sehe keine. Was für versteckte Botschaft, Alter? Wo sehst du da e Botschaft? Ich seh e Bostrostscheiße, die so groß is wie e Garaschentür. Birgit, meinst du, ob's noch e Bier gibt? Ja, net ganz, net ganz. Der Aufbau is schon anders bis jetzt. Also die Visage-Hütte, die is mir schon noch sehr, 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 sehr schwer im Gedächtnis geblieben. What? Eine Porzellanstadt. Ich frage mich, ob die Großmutter oder jemand anderem gehört hat. Das ist die versteckte Botschaft. Wo? Wo? Unter ihrem Rock oder unter seinem Rock? Ich weiß es nicht. Hinfort! Hinfort! Schund! Elendiger! Da is Farb! Macht Fensterscheiben auf! Ufflassen sollst das! Stop it! Und Kobe! Kobe! Was is denn das? Warum liegt denn da schon wieder, weißt, das is ganz typisch Horrorspiel, da liegt immer nur so ein komischer Scheißdreck umeinander, der nirgends umeinander liegt. Schlafender Engel. Ein Engel. Er sieht aus, als ob er schläft. Doch er könnte genauso gut tot sein. Armer Kerl, das Leben hat es ihm nicht gut gemeint. Woher möchtest du wissen, das ist einfach ein Engel. Wie lange er wohl hier gelegen hat? Wahrscheinlich schon ein ganzes Jahrhundert. Rotieren, um versteckte Botschaft zu finden. Ja, ganz dezenter, ganz dezenter Hinweis, ne? Da? Ja, natürlich steht in der Arschfalten was drin. Wo denn auch sonst? Seine Beine sind abgebrochen. Jemand muss ihn ziemlich hart gegen rangehen. Muss ihn ziemlich hart gegen etwas geschlagen haben. Moment mal, ist das Blut? Fuck ja! Um das in den Worten der anwesenden Italienerin zu sagen: Fuck ja! Va bene! Brr. Oh, da is Blut dran, schau hin. Schau hin. Sauberer Babyarsch. So, weg jetzt mit dem Schund, was möchtest du damit? Aus mit dem Engel! Hinfort! Ja, du fette Sau, baust net einmal durch die Fensterscheiben durch. Hilft's net, hilft's net. Wo is e Farb? E Farb brauchen wir, müssen wir streichen. Kennst du das? Da liegt der Heizkörper. Oh, was is das? Oh, den kann man auch schon hin. Was hilft mir das weiter im Leben? Das hilft mir doch auch mit Sicherheit irgendwas weiter im Leben. Oder ist es einfach bloß allgemein die Physik des Spiels? Ja, okay. Ich brauche Farbe. Was haben wir da? Schnapsflaschen. Hinter ins Eck! Oh, die allgemeine Betonschnapsflasche. Wer kennt sie nicht? Wer kennt sie nicht? So, wir brauchen immer noch Farb. Da hinten steht's, ich hab's genau gesehen. Ich hab's genau gesehen. Da mag ich rein, da mag ich rein. Geht net. Farbe! Nice. Die schaut wirklich gut aus. Damn it. Ja, mit der streichen wir das ganze Haus, Alter. Da sind mindestens 450 Liter drin. Was blendet denn da so komisch? Lass mich. Warum? Stop it. Was is jetzt? Was haben wir da? Uh, Hackebeil. Hackebeil to your face! Ach, das scheiß Brett leicht, weil man damit interagieren kann. Ein loses Brett. Something under the floor. I'm gonna pry it up. Maybe I can find a crowbar somewhere. Ah, gotta find a crowbar somewhere. I gotta find a crowbar somewhere. Warum nehmen wir nicht einfach den Hutständer, du Spacken? Da, mit dem geht das auch. Ja, stell dich nicht so blöd an. Bredel außerheben. Sauber außerheben. Geh her, bleib! What? Okay, es geht net. Lass mich. Vielleicht geht's mit dem Hackebeil. Hackebeil. Crowbar. Werfen. Hat irgendjemand von euch. So, ich hab jetzt das Spiel schon kaputt gemacht, ich kann mich da nämlich nirgends mehr rühren. Und ich hab das dumpfe Gefühl, dass wir später von irgendeinem Scheiß verfolgt werden. Und dann haben wir nämlich gefickt. So, räumen wir mal zusammen da. Räumen wir mal zusammen jetzt da. So, wir haben doch da ein Hackebeil gehabt. Hackebeil, vielleicht geht's mit dem Hackebeil. Hackebeil, da gehst her. So. Ja, okay. Mit dem Hackebeil geht's nicht. Wahrscheinlich muss des aa ins Inventar wandern, wahrscheinlich. Sonst hilft uns des ja gar nix. Jetzt schauen mer mal, wo do was los is. Mir brauchen was, eine, nein, eine Kiste brauchen mer net. Tu des wieder do eini. Tu's eini. Lass liegen. Lass halt liegen jetzt! Ja, fick dich dann. Can you make a stop of this sound? Stop this sound! Gefällt mir net, ne? Gefällt mir net. Was, do is überall zugesperrt! Da, Müll in den Mülleimer. Kennst des? Kennst des? Weißt, des kannt ich sei. Des kannt ich sei. Ja, jetzt hab ich's leider umgeworfen. Ja, da steht der Mülleimer und en Meter daneben, drohgeloant, is der Müllsack. Aber außidragen, nö. Nö, warum? Doesn't make sense. So, was kannt ma jetzt do hier nehmen? Kannt ma so en Kerzenständer vielleicht da hier nehmen? Wer weiß das schon? Na, vielleicht is da. Na, aa net. Vielleicht, wenn ma einfach genug Sachen draufschmeißen, vielleicht dann. So, Stuhl aa weg. Oh! Oh! Ja, is en guter alter Ace Ventura-Witz, versteht net jeder. Ich weiß aa net, Kinder. Ah, do is en Loater, haben ma noch net geschaut. Ah, Birgermama mit deine geschungenen Augen auf, du! Was haben ma do? Was haben ma do? Oh! Oh! Hackebeil! Wieso nimmt denn des net gleich ins Inventar? Des schmeißt ma zur Sicherheit einmal do obi. Mir merken ma uns. Mir merken ma uns. Merke. Okay? Merke. Hackebeil, Dachboden. Wichtige Information. Was schätzt denn, was ma do drin finden? Ich sag e alte SS-Uniform. Ja, was jetzt da? Mach halt auf dann! Was soll denn jetzt da genau? Hallo, Spacken! What could it be? A treasure? Hope it's not Great Grandpa's porn mags. Oh, Grandpa's porn mags. Nice. Horigi Depp von Horigi Kahin. Oder eine, was is des? Was is des? Weiß jemand, was des is? Des schaut mir nach so einem ultra krassen japanischen Rätsel aus. Pergament mit verschlüsseltem Text. Verschlüsselt. Rotiere Objekte, um versteckte Botschaft zu finden. Des haben ma schon ein paar Mal gehabt. Ein Auszug aus den Kommentaren zum Gallischen Krieg von Julius Caesar beim Teutates! Ich erinnere mich, den Text im Lateinunterricht gelesen zu haben. Einige Buchstaben sehen anders aus als der Rest. Aha, da steht, da, ich seh e M, ich seh e H. M, P, na, M, M, H, P, A, O. I'd have to be a goddamn codebreaker to... Wait, isn't that what I do for a living? J ist gleich C. Die Initialen von Julius Caesar, aber warum hat sie jemand als Gleichung geschrieben? Gegenstand wurde dem Inventar hinzugefügt. Alter, was weiß ich denn? Da is doch die Enkodierer. Oh Gott, Alter. Ein Hilfsmittel zur Entschlüsselung. Mit Gegenständen interagieren. Der Untersuchungsmodus erlaubt es dir bei einigen... Was? Wer soll denn des so schnell lesen? Hallo? Ich bin bloß Realschüler. Wer soll denn des innerhalb von 4 Sekunden lesen? Jetzt lass mich mal, hallo! Oh Gott, Alter, was is denn des? Okay. Brudi, was weiß ich denn? This device will help me decode the letters in the text. I have to break the cipher to open the box. Ah, look at this. Look at this. Ich glaub, des is Passierschein A38. Also jetzt pass auf, mir haben doch irgendwo, ja genau, so. Da stehen, mir brauchen wie viel Buchstaben? Fünf. M, H, P, A, O. Ab in den Chat, weil sonst kann ich's mir wieder net merken. M, H, P, A, O. M, H, P, A, O. So, des war jetzt too easy. Too easy. Wenn ich einfach M, H, P, A, O da eingeb. So wird das nicht laufen. Darum, glaub ich, müssen mir des Teil da auf e M stellen. Bloß ich weiß jetzt halt net, auf was für em Ring. Ich dät jetzt mal auf den äußeren tippen, ne? Das is da e M und dann wird e W draus. Und jetzt schauen wir einfach mal, ob wir da als ersten Buchstaben e W eischreiben können. Jetzt pass auf. Das is da. Na, aber M. M, H, P, A. Kommt jetzt noch e O? Na, warum net? Müssen wir die Scheibe vielleicht umdrehen. Probieren wir's nochmal. So, her mit der Scheibe. Dann gehen wir auf den inneren Ring zum M. Das is e C. Können wir an der ersten Stelle ein C einstellen? G, F, A, M, R, G. Das macht überhaupt keinen Sinn! Doesn't make sense to me. J equals C, then based on the letter, the first character in the cipher should be Da haben wir ja ein riesengroßes C. Vielleicht hat das mit dem da aber auch gar nichts zum tun. Keine Ahnung, Alter. Keine Ahnung, Brudi. J ist gleich C. Ich glaube, du musst das auf J ist gleich C stellen und machst die anderen Buchstaben ablesen. Hä? Was? J ist gleich C. Ich kann. Warte mal. Kann man da. Ah, das hab ich natürlich net gecheckt. Jetzt pass auf. J ist gleich C. Das heißt quasi, das J da müsst ma auf C stellen. Ah, das heißt quasi, da muss man, oh Gott, oh Gott. Wenn die Rätsel alle so bleiben, dann wünsch ich euch viel Spaß beim Zuschauen. So, was war jetzt die Kombi mit M? Mit M is O gegangen, dann haben wir M, M ist T. M ist T. Ich mein, da brauch ich doch das Teil da net rundum drehen, oder? Da muss ich doch da jetzt net da. Is jetzt M T? Oder? Moment. Ey, was is das für. Mein Gott, is das schon wieder behindert gemacht da. Oder M F. Quasi wie Milf. Ne? So. Wollen wir ausprobieren. Also entweder geht e T oder es geht e M. M. Na, vollkommener Blödsinn. F. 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 Zurück. So, langsam, Kinder. Langsam. Überfordert's den alten Mann net. Ja? M, H. So, jetzt machen wir H. H, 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 H. M, wo is das H? Wo is das H? A. Machen wir A. Und dann haben wir das P. P, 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 P. Dann haben wir quasi A und ein I. Schauen wir mal. A, machst du A, Brudi? Brudi, machst du A? A, I. This makes sense. This makes a lot of sense to me. Merci. Merci, Leit. Merci. Was haben wir jetzt noch gefunden? Ein antiker Schlüssel. In welches Schloss er wohl passt? Danke, Leit. Na, hätt ich ja selber drauf kommen können. Gegenstand wurde im Inventar hinzugefügt. Oh. Story Mode. Property of Nicholas. It is September 27th in the year of our Lord 1864. Evening, almost. Wir schreiben den 27. September im Jahr unseres Herrn 1864. Es ist Abend, beinahe Nacht. Nie zuvor hielt ich es für nötig, ein Tagebuch zu führen, jedoch sagte man mir, dass es dabei helfen könnte, meine verlorenen Erinnerungen wiederzuerlangen. Das Niederschreiben meiner Gedanken bringt zudem ein gewisses, irgendwie, glaube ich, ist die deutsche Übersetzung ein bissel broke, aber egal, Maß an Klarheit mit sich. Es hilft mir dabei, Fakten von Fiktion zu trennen. So, jetzt hab ich da ein dumpfes Gefühl. Wir springen jetzt grad in die Vergangenheit in dem Haus drin, hä? Seh ich das richtig? Die Beliebig-Taste! It is September 27th, in the year of our Lord, 1864. Evening, almost night. Never before have I kept a diary, but they say that it might be a chance for me to reclaim the memories I have lost. Besides, writing entails a clarity of thought, makes it easier to distinguish facts from imagination. I'm home again after 10 years. absence. I'm relieved to find the house unscathed. That's good. It's the only roof I have over my head for now. I should light some candles and take a look around. No trace of my father. Did I honestly think he would welcome me at the door? He vanished a decade ago, without so much as leaving a letter. The house feels strange, even though it has not changed one bit. There are fears creeping out of the darkness whose source I cannot define. But memories will come back. That's what they told me. Ganz toll. Maybe then I will realize what happened to my father. And what happened to me. Okay, ich mag net wissen, was mit dem. Drücke Tab, um das Tagebuch zu lesen. Nicholas notiert seine Gedanken sowie wichtige Informationen. Drücke Leertaste, um fortzufahren. Tja, vielleicht mag ich aber gar net fortfahren, wenn ich das Bildl da an der Wand schon seh, krieg ich. Oh Mann, das is aber jetzt schnell um. Na, das war so schön. Okay, tschüss. Nein! Oh Gott. Ich erspähe Licht. Ich erspähe Licht im Wald. Okay, laufen wir lieber wieder rein. So, gut, okay, chill. Okay, chill. Birko. Wo, merci dir. Wo sind meine Tabletten? Wo is meine Kamera? Wo? Warte mal. Oh Gott, das geht noch schlimmer wie die Kamera und das Feuerzeug. Tu mal Kerzerl anzünden. Tu mal Kerzerl anzünden. Kerzerl braucht man, mehr Kerzerl, mehr Licht is mehr gut. Ja, her mit die Kerzerl. Ah, die Oh Gott. It's dark in here. I'll light the candles. Oh Gott. Ich hab jetzt schon die Schnauze voll. Machen wir da, da haben wir noch ein Kerzerl. Kerzerl is gut. Kerzerl is gut. Haben wir was gefunden? Mein Vater und sein Partner einige Tage vor der Eröffnung der Pyritmine. Oh Gott. Linke Maustaste, bewege die Maus vor, bewege Gegenstände. Ich schwör's dir, Alter. Ich krieg jetzt schon so hart 's Kotzen, dass ich so hart bereue, was ich. Was hab ich mir gedacht, dass wir das Spiel spielen? Was hab ich mir gedacht? Ah! Upstairs. What could it be? Fuck you! Oh Gott, was hab ich mir gedacht? Ah! Ich mag nicht upstairs gehen! Ich will nicht! Wer immer das grad war, danke! Da haut er mir die Flaschen Schnaps ins Gsicht. Jesus! Jesus, Sepp, wo bist denn, wenn ich di brauch? Nix kannst! Da gibt's so viel zum Durchsuchen. Nein, ich nimm einfach. Alter, jetzt hab ich gemeint, da hinten steht jemand, ich krieg's Kotzen, ich schwör's dir. Vorvertrag über den Kauf eines Grundstücks. Mein Vater hat dieses Grundstück spottbillig erworben. Ein Freund von ihm, Richter Norton, hat den Vertrag unterschrieben, wodurch der Verkauf amtlich wurde. So einfach war das damals. Ja, früher war alles einfacher. Mein Vater wusste, was unter dem Land verborgen lag. Er brauchte nur einen Partner, der über die nötigen Ressourcen verfügte, um eine Mine zu errichten. Dadurch lernte er George kennen. Was? Später baute er den Gasthof und hatte für eine Weile wirklich ausgesorgt. Das waren die guten alten Zeiten, doch ich fürchte, sie werden nicht zurückkehren. Okay. Okay. Regenschirm! Was haben wir da? Herr Black, vergelt's Gott, grüß dich, hab ich einen Schnaps von dir gekriegt, hab ich dir geschickt, viel Spaß damit. Schau ich mir dann an. Schau ich mir dann an, wenn ich meinen Stuhl vollgeschissen hab, ja, wenn ich fertig bin mit „Mach den Stuhl voll, mach ihn randvoll“. Kann man nicht aufmachen. Kann man nicht aufmachen, Alter, hat das Gschäber, das soll den Ton für euch eigentlich voll aufdrehen. Ja. Ton. Ich mach bei euch einmal den Ton wieder lauter, damit ihr ansatzweise wisst, was da geschlagen hat. Ah, der Sound is asozial, Alter. Kann man sich da irgendwie lornen oder so? Nö. Ach, ich will das nicht. Damn wind. I thought the window was bolted shut. Schreck dich nicht, just for fun and good, nice. Herr Lorenz, Dankeschön. Oh, is das asozial. Fick dich doch, Alter. Vogel. Oh, ich hab mir's genau gedacht, du. Hey, what are you doing here? This is private property. Who the devil is he? Schau dich außerhalb des Hauses um! Schaut der Typ aus, als wär ich außerhalb des Hauses irgendwas da! Ich will nicht! Warum hab ich mir jetzt so, Alter, ich hab die Schnauze so, ich hab jetzt schon keinen Bock mehr. Brauch kein Licht, bin Programmer! Freilich geh mer raus, geh her, weil dass ich eine aufstreich! Dass du mal weißt, was du hast, du Spacken! Where the hell did he go? Hey! You still here? I'd better take a look. Kann man da speichern? Kann man da sterben? At the shed. Maybe I can find something in there. Was war denn das jetzt, Alter? Herr Biegler! Ich schau mir den Mix gerade auf dem 65 Zoll TV. Sound aufdrehen, Brudi. Sound aufdrehen. Kann man die Lampen da mitnehmen? Was, die Lampen da, die brennt für immer! Warum schau ich in den Brunnen rein? Ich mag's gar nicht wissen. Was für ein Schupfer, Alter. Ich seh kein Schupfer, ich seh bloß Lichter im Wald. Mein Gott, Alter, warum? Halte Shift, um zu rennen. Freilich rennen wir ein wenig. Freilich rennen wir da ein wenig. Da. Hä? Der hat doch da mitgezeigt. Der hat doch nach rechts gezeigt und links ist Schupfer. Ja, vielleicht ist er ein bisschen, weißt schon, Dolores-Level. Für die Leute, die bei Visage dabei waren. Schupfer hat er gesagt, soll ich schauen. Also, wenn ich das so richtig verstanden hab, hat mein Vater, das spielt ja jetzt in der Vergangenheit, parallel zu dem in der Gegenwart. Und unser Vater hat dieses Anwesen da gekauft und hat eine Mine errichtet. Was offensichtlich eine ganz, ganz tolle Idee war. Ganz, ganz tolle Idee. Sie haben zu tief gegraben. Alter, die Windsounds sind voll gut gemacht, gell? Michi! Scheiß dir nicht in die... Merci für deinen Zehner, Alter. Ich hab keine Hosen an. Na gut, hat er doch in die andere Richtung gezeigt, hä? Dann gehen wir in die andere Richtung. Ist bald 10. Ah, Stunden noch. Toll. Okay, was in dem Schuppen is, in der Schupfe, das erfahren wir in ungefähr 60 Sekunden. Ihr habt jetzt kurz Pinkelpause, dann geht's gleich weiter. An dieser Stelle erst einmal von ganzem Herzen ein frohes neues Jahr. Ich hab jetzt schon gesehen, dass das Spiel einiges kann. Ich hab jetzt schon die Schnauze voll, um ehrlich zu sein. An derer Stell, wenn's eich gefallt, dät ich mich freuen, wenn's ein Like da lasst. Wenn's ihr noch kein Abo da lassen habt, dann lasst ein Abo da. Wenn du die Glocken noch nicht aktiviert hast, dann aktivier die Glocken. Ich bin jeden Montag und Mittwoch um 8 live auf YouTube und auf Twitch gleichzeitig. Das ist für die, die jetzt grad nei bei Twitch dabei sind und die wahrscheinlich kein einziges Wort verstehen von dem, was dieser psychopatenbayerische Vollidiot da von sich gibt. Das wird sich auch nicht ändern, das wird nicht besser werden. Ja. So. Das war so die Pinkelpause. Pinkelpause-Ansage. Die ist um 21 Uhr, Kinder, 21 Uhr. Da ist ein bisschen Pinkelpause, da kannst du dir mal eine neue Halbe, kannst du dir besorgen, Digga. Und dann kannst du dir hier reintüdeln, weil ohne scheiß Halbe in der Fotzen hältst das Spiel nämlich, glaub ich, nicht aus. 1117 Leute auf YouTube. Ja, ausnahmsweise funktioniert mein Chat mal. Es sind 1220 Leute insgesamt. Grad waren's noch 1300, aber das war auch schon immer so, dass wenn die Pinkelpause anfängt, dass 100 Leute gängen. Obwohl ich sag, hey, es geht in einer Minute wieder weiter. Ja. Dann tät ich sagen, trinken wir noch mal ein Schlickerl. Ja, ich hab mir aus Versehen, ich wollt mir eigentlich einen Kasten Cola kaufen. Ja. Und hab da einfach, der Kasten war nicht ganz voll. Scheiß nice, scheiß dir nix und feit dir nix. Was, Preis sollst beim Scheißen zerreißen? Merci dir. Und ich Volldepp und hab dann, war so ein halber voller Cola-Kasten und stell mir da die Flaschen zusammen und mach nicht voll und hab mir aus Versehen drei Flaschen Cherry Coke, wart, pass auf, das ist jetzt keine Werbung nicht oder so, sondern drecksverschissene Cherry Coke Zero in den verdammten Kasten eingestellt. Alter, die schmeckt, Alter, als hätt sich der Alte da unten 4 Wochen nicht gewaschen. So schmeckt das. Und eine Kirsche eingesteckt. So, austrunken, ein Schund. Geht gleich weiter, jetzt dampft man noch ein wenig, da dampft man noch ein wenig. Erst einmal eine Priespause. Oh ja, ein wenig einrotzen in den Schädel. Kannst du machen, kannst du machen, Alter. Was, der Chris mag Cherry Coke Zero. Na bitte, Alter, Leute, Alter, Alter, Alter. Das geht doch nicht. Also. Ja, was ist in der Schupfe drin? Was meint ihr, was in der Schupfe drin ist? Ich sag, a Luke, wo man in die Mine runnerkommt. Cola Vanille, a Vanilla Coke ist geil, aber a Zero oder a Light schmeckt einfach nach Affenfotze, hätte ich schon fast gesagt. Kannst jetzt außer Affenkotze, Affenfotze, je nachdem. Ist mir wurscht, was da weniger schmeckt. Ich mag auch Cherry Coke. Ja? Ich mag auch Cherry Coke normal, aber Zero oder Light. Kinder, wer jetzt halt nicht dabei wieder zurück ist, dass er seine neue Halbe geholt hat, sein Pries eingerotzt hat, oder mit dem Brutzen fertig ist, dann kann ich euch nicht helfen. So. Blitzt ein wenig. Verzeihung! Oh, jetzt irgendwann da steht einer! Jason! Bier, was? Die brauchen wir noch nicht. Die brauchen wir noch nicht. Wir haben ja einigermaßen abgehärtet, ja? Wir haben ja letztes Jahr wirklich einiges an Horrorspielen gezockt. Und bis jetzt, kann ich noch nicht viel sagen, aber bis jetzt. Warum ist denn da der Aufgang und dann der Eingang, aber offensichtlich dahinter? Was ist das wieder für ein Blödschiss, Alter? Oh, da haben wir eine Tang. Gib mir mal die Tang her! Ein Bolzenschneider. Durchtrennt kinderleicht jegliche Schlösser und Ketten. Nice. Die Frage ist, sollten wir das auch tun? Lass mich raten, da muss ma jetzt ins Gschlessi rein. Ja. Zwicki Zwacki, komm! Wie dermaßen, dass ma da mit alles interagieren muss. Ah, weg mit dem Schund! Roll weg, dei Fassel! Roll weg, dei Fassel! Hinter ins Eck! Hinter ins Eck! Das blockiert uns später bloß. Ich sag das, wie's is. Wir haben auf alles gefasst, Alter. Wir haben auf alles gefasst. Wir müssen da. Ah Gott, ich mein, jetzt wieder stehen, Alter. Kruzifix! Der scheiß Posten da, der hat wieder ganz schlau da hingebaut. Mohav. Dampfe! Sag bitte noch 1 bis 20 Mal Pries, dann können wir an Lukas Seitner die Nasen abbrennen. Pries, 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 Pierre, Pries, Pries, Paris, Pries. What the hell is this? Was schrebt denn das, Alter? Ich hab grad da rein, Alter. Ich krieg schon wieder die absolute Affenparanoia! Was ist? Fetzen! Zweiter Zeitungsausschnitt. Ein Zeitungsausschnitt. Rotiere, um versteckte Botschaft zu finden. Der friedvolle, was? Die friedvolle Gemeinde wurde durch das. Das ist ein bissel behindert, wenn sich das da rührt. Kann das nicht schneller fertig sein? Kann man da nicht irgendwie? Nein. Ich will lesen. Wer immer da grad mit Geld geworfen hat, herzlichen Dank, Alter. Dani, vergelt's Gott. Wo ist denn der Schnackselottel? Der sitzt da daneben und hat e Kochmützen auf. Das ist übrigens nicht gelogen. Warte, ich zeig dir. Ja. Schnackselottel. Mit Sternekochmützen auf. Ah, ich glaub, es ist mal wieder Zeit für Birgers Kochstudio. Bin mir nicht sicher. Die friedvolle Gemeinde wurde durch das schreckliche Verbrechen schwer erschüttert. Der zum Gasthof gerufene stellvertretende Sheriff konnte nur noch den Tod des Mannes feststellen. Richter John Norton galt seit einigen Wochen als vermisst. Der Angreifer ging mit äußerster Brutalität vor. Die Kehle des Opfers wurde aufgeschlitzt und unzählige Schnittwunden und Verbrennungen weisen darauf hin, dass das Opfer über einen längeren Zeitraum hinweg gefoltert wurde. Alles klar? Ich mein, den sein Gesicht da, ich weiß jetzt auch nicht, warum haben die Leute eigentlich im 18. Jahrhundert so geil ausgeschaut? Eigentlich soll ich mir die gleiche, weil, wenn ich das da hauptberuflich machen tät, haben wir vorher mal kurz geredet, dann tät ich mir jetzt sofort, tät ich ins Bad gehen und tät mir diese Frisur zammboart schneiden lassen. Einfach weil ich's dann kannt. Einfach weil ich's dann kannt, weil's eh wurscht war. So. Clickbait und so, weißt du eh, was ist. So, vorher, wenn ich's aber hauptberuflich mache, dann tät ich noch sagen, so, für 100 Euro rasier ich mir diese Frise, Freunde. A gruesome murder? Here? Ein grausamer Mord hier? John Norton. John Norton. Sounds familiar. Ah, this name sounds familiar. So, was haben wir da alles? Eine saubere Gusseisenpfann. So, hey, Geistsepp, da ist her. Ich hab lang genug PUBG gespielt, dass ich mit der Gusseisenpfann sauber semmeln kann. Da, nimm! Bitch! So. Warte, das ist einmal geregelt. So, mag ich wissen, was da drunter ist? That's my father's hat. The basement? Na. Did he leave this as some kind of clue for me? I should look into it. Ich mag nicht in den Keller. Warum muss man in so eine Spiele immer in den Keller gehen? Kann man nicht einmal in den Speicher gehen? Wobei, da waren wir schon. Da war's auch nicht besser. So, haben wir da noch irgendwas? Was scheppert denn da irgendwie so, Kruzifix? Ja, machen wir Licht da herin. Licht ist gut da herin. Licht. Nice. Was haben wir da sonst noch so? Haben wir da noch? Ah, Lampenöl. Ein wenig Lampenöl, ja. Stop it! Stop it, Brudi! Da ist ein Haufen Scheiß. Den Hut können wir nicht einmal nehmen, warum nimmst du den Hut nicht? Aber die dreckige Dosen können wir nehmen. Was mach ich damit? Schaufel! Schaufel! Und schon schaufel ich dir eins! Ja, man kann doch. Oh, leck, Alter, bist du behindert? Gschissener, abgefuckter Scheißhammer! Ja, ich geh mal einfach. Wie wär's, wenn wir einfach gehen? Warum schreiben die Leute, da war doch, wo ist jemand gestanden? Ich hab gar nicht gesehen. Wo? Wo ist dort da herin? Ist kein Platz, dass jemand stehen kann. Wo? Wo war einer? Verarscht's mich nicht lang, ihr. Direkt hinter dir, Leute, das ist doch gelungen! Das ist doch gelungen! Das schreiben so viele Leute, Alter. Ich sag's euch, was ist, ich hab vor lauter Dummschmatz hab ich ihn einfach nicht gesehen. Mir hat der Hammer erschreckt, Alter. Birger, grüß mir bitte. Nein, jetzt ist er ruhig mit der Grüßerei, aber merci! Ohne Scheiß, der war da. Fenster. Was im Fenster? Was für ein Fenster? Ich sehe kein Fenster! Was da? Das Fenster da. Jetzt muss ich mir dann nochher den Stream anschauen, bei was für einer Minuten sind wir? So 1 Stund 10 Minuten. Muss ich mir merken. Stund 10 Minuten, das muss ich mir nochmal. So, ganz ehrlich, hab ich net gespannt jetzt. Mir hat der Hammer zu Tode erschreckt. Fuck you, Hammer! Hab einen Clip gemacht. Ich sag das jetzt, was ist, den schauen wir uns jetzt aber auch an. Das ist zwar ein bissel seltsam und strange jetzt im Stream den Clip anzuschauen, den schauen wir uns jetzt an. Jetzt pass auf. Pass auf, umschalten, ihr habt es geklippt. Wo finde ich das auf die Schnelle? Wahrscheinlich in meinem Twitch-Dashboard. Haben wir Clips? Waren Clips? Clips erstellen. 60 Sekunden Stream. Aber Twitch Dashboard. Manager. Waren meine Clips? Schickt mal bitte die Clips im Twitch-Chat rein, bitte. Die muss ich doch auch automatisch im Twitch-Chat sehen, oder? Da ist er. Jetzt pass auf. Ja, schauen wir uns an. Schauen wir uns an, sagt das, wie es ist. So, pass auf, Moment. Wieso? Vollständiges Video nicht verfügbar. Wieso kann ich da kein Vollbild machen? Ja, das ist aber jetzt auch wurscht. So, auf YouTube Video schauen. Besser geht's jetzt nicht, das ist wurscht. Ich drück jetzt da auf Play. Ich sag das, wie es ist. Nice! Ich sag das, wie es ist, Alter, den hab ich net gesehen. Ich sag das, wie es ist, ich hab ihn net gesehen. Schau. Oh, leck, Alter. Ich sag, den hab ich nicht bemerkt. Und nochmal, der ist auch wirklich nur ganz kurz da. Was haben wir da sonst noch so? Haben wir da noch Lampenöl? Wie kann ich denn das nicht sehen? Ich bin doch direkt danach zu dem Lampenöl hin. Wo hab ich denn da hingeschaut? Ich versuch mich grad wirklich zu erinnern, wo ich da grad hingeschaut hab. Ich hab's ja wirklich nicht gesehen. Mir hat der Hammer zu Tode erschreckt. Ma, und ich hab jetzt zurückgeschaut und jetzt schaust das auch mal. Ja, ist ja nicht so schlimm jetzt, Kinder. Ist ja nicht so schlimm, nix passiert. Kruzifix, bist du deppert oder was? Den hab ich nicht gesehen. Den hab ich nicht gesehen, den kehren wir unter den Tisch, Alter. Den hab ich nicht gesehen! Ich hätt einmal einen Ton machen sollen. I don't feel like looking for that vagabond in the dead of night. I better go home. Hat denn der Typ wie ein Landstreicher ausgesehen, der da am Brunnen gestanden ist? Wo bin ich jetzt überhaupt? Ja, wir müssen in den Keller. Das war der Hinweis. We have to go to the basement, bitch! But I don't want to. Ja, vielleicht mach ich aber auch doch. Abflug, Abflug, Abflug. Birger, 26, versucht vor Gericht zu erklären, warum er die Oma überfahren hat. Okay, tschüss! Das wird wieder nicht hinhauen. Ich weiß nicht, was ich da soll! Ich mag nicht! Go home. You never know what lurks in these woods. Okay, ich glaub, ich mag gar nicht wissen, was in den Woods lurkt. And the woods lurk. Was soll ich da? Da steht einer, siehst du's? Kennst du das? Was hab ich überhaupt dabei zum Werfen und zum Rotieren? Ich kann irgendwas werfen oder rotieren, ich hab gar nichts dabei, Alter. Ich mag nicht. Hey, ich leuchte jetzt einfach mit der Laterne ins Gesicht. Das ist in Ordnung? Hey, du Spacken! Hey, du Spacken! Hey! You let yourself in? Hey, are you deaf? I'm talking to you. Hey, du Wichser! Tell anyone about this, I'll end up in an asylum. Warum hat die Kerze? Mach die Kerze aus, weil ich wahnsinnig wer, wenn's da drin stockfinster ist! Schneller! Und dieses abgrundtief hässlich ausgestopfte Scheißding, tu es hinter das Kanapee, wo ich's nicht sehen muss! Oh. Den kennen wir doch irgendwoher. Mein Vater stellte diese Figur manchmal vor seine Schlafzimmertür. Er gab damit zu verstehen, dass er nicht gestört werden wollte. Da is aa schun Blut dran. Ich hätt jetzt eigentlich damit gerechnet, dass mir dieses Teil nehmen und dem Typen auf den Kopf hauen, dann is bei in der Zukunft quasi Blut dran. Ich muss meinen Vater einmal verärgert haben, denn ich erinnere mich, dass er diese Figur einmal nach mir geworfen hat. Scheinbar hat sie jedoch mehr Schaden davongetragen als ich. Alter, das Teil, wenn ich dir auf den Dez aufschmeiß, dann bist du halt einfach hin. Checkst das? Hinter den Säck mit dem Schund. So. So. Ich hab die Schnauze voll. Keller. Oh, leck, der Sound, Alter. Fick dich. Wenn ich da vielleicht ein SOS morse? Ha! War gar kein SOS, ich kann gar keine Morsesprache. Die haben wir auch schon gesehen. Eines der Lieblingsstücke meiner Mutter. Es war ein Geschenk von einem Freund der Familie. Mein Vater mochte die Statue überhaupt nicht. Er dachte, sie sei ein Symbol für etwas, an das er nicht einmal denken wollte. Jetzt, wenn wir ihr wieder in den Arsch reinschauen oder so, dann kommt wieder eine super Nachricht. Der Partner meines Vaters, George, hat sie meiner Mutter geschenkt. Dann spielte ihm das Schicksal übel mit. Was? Als ich noch ein Kind war, ich bekomme von ihrem Anblick immer noch eine Gänsehaut. Okay. Wie kommen wir jetzt da runter? Kann man das etwa sagen? Na, lecker, der Asozialer geht sich wirklich nicht mehr an. Spacken. Wenn jemand hinter der Tür steht, is er jetzt hin. Oh, leck, oder was? Was ist passiert? Es war einfach nur laut! Du Hurenscheißdreck, du Angeschissener! Ich mach einfach asoziale Töne, die vielleicht lauft er dann weg, keine Ahnung! Was, ich weiß nicht, was passiert jetzt? Ich hab nicht gesehen, was passiert ist. Ich hab bloß einen Scheberer gehört. Ich hör nix vor lauter Drama. Ach, geleck mich doch am Arsch. Trauriger Engel. Mein Vater war nie gut darin, seine Gefühle zu zeigen. Doch wenn er einmal wirklich unglücklich war, klammerte er sich an diesen kleinen Engel. Ja, Entschuldigung. Ja, da sind zwei Löcher drin. War dein Vater vielleicht ein, wie nennt man das? Anglophiler? Keine Ahnung. Ich nemm jetzt das da einfach einmal mit. Chekhov, ich nemm jetzt das da einfach einmal mit. Und kann ich mitnehmen. Oh ja, ich weiß nicht, was passiert ist. Ich hätt fast gespien, ich sag das, was ist. So, jetzt machst du mir jetzt zu, jetzt noch. Die Musik macht mich fertig! Die macht mich, Alter, das wird hart, Leute. Leute, das wird hart anstrengend, das Spiel. Ich sag's euch, es wird hart anstrengend, Alter. Oh, leck, du kannst mich jetzt schon am Arsch lecken. Du kannst mich jetzt schon am Arsch lecken. So, weißt, nicht nur außen so an der Gunkel, sondern richtig eine. Richtig drin, mittendrin. Was ist denn da eigentlich umgefallen? Was? Den Scheiß da weg. Da müssen wir später bloß wahrscheinlich vor irgendwas davonlaufen und dann haben wir wieder gefickt. Dann wieder zu. Ich mein, ich weiß, ich hab halt auch noch nicht rausgefunden, ob er wirklich belohnt wird fürs. Servus! Alter. Where did all this blood come from? Keine Ahnung. Ich hab des dumpfe Gefühl, dass mir irgendwann vor dem Typen davonlaufen müssen. Und wenn ich des dann in Eile da den Scheiß. On the cellar door. Jemand hämmert gegen die Kellertür? I need to check it out. Was für, Alter, ich hab so viel Gänsehaut, Alter, ich hab so viel Gänsehaut. Stop it! Stop it! We'll see if this is a good idea. Ah, Leon! Es war so klar! Folge der Blutspur. Nein! Ich kann nix sehen. Das erste Werbeprospekt für den Gasthof. Oh Gott. Oh, leck, Alter, du Fotze, Alter. Nimm dein Stuhl, du Spacken! Geh! Ja, das is zu offensichtlich, Kinder. Das, also. The fuck, Alter. Das Lampenöl, das seht sie ja über net. Das is hinter meiner Cam quasi. Maybe there's another way in. Finde einen Seiteneingang. Ah. Du Spacken, mach doch dei Licht an, bist du behindert? Damn it, I can't open it. Maybe there's something in my briefcase that would help get it open. Was für Aktenkoffer? I have to get in there. Whatever happened, I hope it's not my father's blood. Eine Gartenschere, deren Klingen verrostet sind. Auch wenn der Zahn der Zeit an ihr genagt hat, könnte sie noch als nützlich erweisen. Okay. Was für Aktenkoffer? Wo soll ich jetzt en Aktenkoffer herkriegen, Alter? Tagebuch. Alter, was schreibt denn der alles? Unter der Tür dringt noch mehr Blut hervor. Es kommt von drinnen. Dahinter muss sich etwas Schreckliches zugetragen haben. Ich muss irgendwie das Innere gelangen, aber die Tür ist fest verschlossen und der Eingang der Seite mit einem Vorhängeschloss verriegelt. So viel Blut, das sieht einfach frisch aus, als wäre gerade erst passiert. Ich hoffe nur, dass nichts mehr. What the fuck? Kinder, was muss ich denn da? Um die Lampe nachzufüllen, öffne dein Inventar und suche nach einer Petroleumflasche. Ach, das tut sich nicht automatisch, okay. Ja, mach voll das Ding! Oh, fuck off, da is schon gescheit finster, gell? Ja, Aktenkoffer, was für ein Akten? Ich weiß nicht, wo der Aktenkoffer is, Brudi. Oder Geldbeidel, der braucht e Brieftasche oder Geldbeidel. Hä? Ich hab aber nix. Tagebuch, alte Lampen, Gartenschar. Ja, was weiß ich, wo das ein geschissener Aktenkoffer, der wird oben sein, oder? Was weiß denn ich? Da is vorher was umeinander gegangen, ich weiß genau. Ah! Ah! Alles klar, fuck you! It's time. It's time. It's time for some momento, momento. Let's have a rest and look at some Meatsies. Oh mein Gott, die lieb. Schwör dir bei Gott, Brudi, da is e Leffe voll mitgangen. Mindestens. Mindestens. Derrt eich net obi, ich brauch nur e weng. Ich brauch nur e bissel. Ich brauch nur kurz. Verzeihung. Schau die Nasen an! Du musst die Nasen anschauen, Alter! Die Nasen! Schau dir die Nasen an! Oh Gott! Oh mein Gott! Oh Gott! So, mir haben net so Gaudi da. Weiter geht's. Ich hab eigentlich gemeint, siehst du den Sack da hinten? Ich hab eigentlich gemeint, da liegt jemand auf einmal und der kommt jetzt dann auf mich zu. Dabei grabbelt das andere Arschloch umeinander da. Mich tät jetzt ganz schwer interessieren. Mir haben e Gartenschar gefunden. Hilft uns die Gartenschar eigentlich irgendwas? Das Pferdl schaut aa wirklich sehr unangenehm da von der Seite vire. Ah! Ah! What the fuck? Geh weg! What is that? Looks like in dem Ton. Roots. I need to get rid of them before I leave the basement. Das is, sag mal, hast du einen Fehlschlag, guter Mann? Ah, das muss ich später noch unter Zeitdruck mache, das seh ich schon kommen. Was is mit meiner Heckenschar? Brauch ich nimmer. Beim blödigen Fuß. He's upstairs. Ich mag die scheiß Blutspur net folgen! Ich mag net! Warum liegt das jetzt hier? Oh Gott, ich hab gemeint, es geht. Ich hab gemeint, es geht net asozialer wie. Du Wichser! Es is 17 Minuten nach 10! Was hättst du jetzt zum Leiten, du Arschloch, du Saudumms? Da is noch ein Bettelkind. Das is jetzt weg. Schön. Wenn wir einfach warten, bis es wieder hell is. Warten wir halt. Kinder, wir haben keine Wahl mehr. Wir müssen aufheben. Wir müssen aufheben. Was is denn jetzt wieder? Was is denn jetzt wieder? Wieso spackt dann so umeinander? Lass mich! Folge der Blutspur, was? Da hat sich die Hosen ausgezogen. Oh, scheiße, der is ein Pro-Gamer. Scheiße, der is Pro-Gamer, der Typ. Has someone gone through my briefcase? Was? Someone gone through what? Was soll ich machen? Aus dem Fenster springen? Wie denn? Per Duckjump? Mysteriöse Schlüssel. Ich weiß auch nicht, warum ich ihn zu dem Ort mitgenommen habe, an dem ich das letzte Jahrzehnt meines Lebens verbracht habe. Ich weiß nicht einmal mehr, zu welchem Schloss er gehört. Ja, zu dem unten wahrscheinlich. Ich merk ja das. Was? Lass mich! Lass mich! Oh, du! Who the hell are you? Stay back. You hear me? Ja, der schaut. Keep away! Bitte net, bitte net von dem davonlaufen oder irgend so ein Scheiß, lass mich. Net Outlast-Scheiß, wo ich mich die ganze Zeit verstecken muss und so ein Mist. Ah, leck, ich ahne Fürchterliches, ne, ich ahne Fürchterliches. Kapitel 3. In dem alten Haus meiner Eltern, in das Emma und ich gezogen sind, schlummern mehr versteckte Geheimnisse, als ich je ahnen konnte. Ich habe auf dem Dachboden unter einem losen Brett ein verstecktes Tagebuch gefunden, das einem Nicholas Hyde gehörte. Heißt der von Mr. Hyde und Dr. Jekyll, Nicholas Hyde? Weiß das jemand? Das tät sogar, glaub ich, in dem gleichen Zeitalter spielen, oder? Also in dem ähnlichen Jahrgang, wo Dr. Hyde und Dr. Jekyll spielt, oder? Nicholas Hyde gehörte. Als ich es las, lief mir ein eiskalter Schauder den Rücken hinunter. Ich weiß nicht, ob sich die Dinge in diesem Buch wirklich zugetragen haben oder ob es sich nur um Hirngespinste dieses Nicholas handelt. Jekyll und Hyde. Ja, same. Sechstes. Oh, jetzt sind wir wieder in der Gegenwart, glaub ich. Schee, da is hell. Das is gut für uns. Wenn's hell is, is gut. Someone must have torn out the rest of the pages. Strange. I was in the attic and I'll show the diary to Emma. She might find it interesting. Finde Emma im ersten Stock. Na Gott, wo bin i widder in irgend, warum han des immer dieselben? Da lasst mi also mei Aldi schlafen, oder was? Hat den Vollschlag. Was is denn des? Ein Engel, der ein Schubkorn fegelt. Was is des? Traurige Engel, dann so viel traurige Engel in dem Scheißspiel. Er sieht unglücklich aus. Wenn i den ganzen Tag den Scheiß da umeinander in den Scheiß da einzipfen dät, wär i auch unglücklich. Kopf hoch, mein kleiner Freund. Im Gegensatz zu mir hast du Flügel und kannst jederzeit an einen besseren Ort fliegen. Ja, offensichtlich ja nicht. Offensichtlich muss er Schwarzarbeit mit dem Schubkarren erledigen. Weg mit dem Schund. Da steht der Jesus-Sepp um, wirft mein Säck hinterher. Du hast auch noch keinem was gebracht im Leben. Mario! Auf Wiedersehen! Außer aus dem Fenster, Bitch! Was, diese creepy Bildl von alte Leit aus den 18. Jahrhundert drin, ja? Warum schauen die immer so, als hätten se 40 Leit umgebracht oder wären pädophil oder einfach irgendwie nicht ganz sauber? Keine Ahnung. Such ma mal die Emma. Emma! Senf Mari! Hallo! Bist du da? Ich bin da! Ah, da is hell. Da können wir uns wieder aufführen wie Deppen, das is schön. Aufführen wie die Idioten können wir uns da. So, da waren wir überall, da waren wir überall. Da von rechts eingegangen sind wir. Da is der Typ rausgekommen. Aber in der Gegenwart passiert das natürlich nicht. Im ersten Stock hat's doch geheißen, soll die Emma suchen. Wo is denn die Emma? Emma, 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 nirgendswo kenn ich eine. Den Fernseher hab ich doch vorher schon ins Eck hintergeworfen. Weg mit dem Schund. Gehen wir da mal runter, vielleicht is da irgendwo. Schauen wir mal. Das Bettel is ausnahmsweise einmal gar nicht so greislig. Ne? Zeichnet von AC/DC. 1920. So, was is jetzt da? Kann ich jetzt da bald einmal reingehen? Was wird denn da noch grad drin sein? Da, glaub ich, is das Unheil allen, der Ursprung allen Bösen in dem Haus, in dem Dings da drin. Da, Emma! Oh, da bist du. I found it. Hey, Emma? Can you hear me? Emma? Senf Mari! Hallo! Ich schwör's dir, wenn ich jetzt hingeh und du drehst dich um und hast irgendein Totenschädelgesicht, sonst irgendeinen Blödsinn. I was calling you before, but you wouldn't even answer. Where have you been? I was snooping around the attic. Is das eine lästige Fut, Alter? Was is los mit der? What? A fuse must have blown. Be a darling, go to the basement and fix it before it gets dark. This place needs a lot of work. The sooner we start, the better. I don't have to tell you that, do I? Ganz ehrlich, wenn du mei Aldi wärst, tät ich die jetzt nehmen, außischmeißen und wahrscheinlich tätst noch eine saubere Umdreh auch kriegen. Du angeschissene Brunzkaul, du Lästige. Zieh dir mal gescheite Schuhe an, gibst dir her, du letzte Penner. Grad weil du scharf bist, meinst du, kannst dich aufführen wie das größte Arschloch. Grütze, fix und mit. Also, da bin ich so grantig, Alter. What's her problem? Ja, what's your fucking problem? Her mother flower bed. Ja, toll, jetzt muss ich in den scheiß Keller runtergehen. Da freu ich mich aber ganz toll. Achtung, da haben wir saubere Flaschen Bärwurz. So, Weiberleut. Ausgesoffen wird's. Da haben wir gleich fertig. Du rutsch halt, du Dumms. Ja. Man steht's in der Zeitung. Lästige Scheißhausschnallen mit dem Bärwurz erschlagen. Und wenn's dumm fragst, dann fangst gleich noch eine. Da, nimm mal einen Vorweimen. Da, fang zum Streichen an. Weiß ich nicht, zeig mir mal deinen Ranzen, ich seh nix von dem, dass du schwanger bist, du lässt. Oh Gott! Und auf jeder scheiß Schachtel steht bloß Emma, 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 Emma. Wo is eigentlich mein Zeug? Wo is mein Zeug? Is da mein Zeug drin? Ich glaub nicht, steht Emma drauf. Wahrscheinlich in der Kühlbox. Eine Blechschachtel mit Zyankali drin, damit ich dem ganzen Elend ein Ende machen kann. Sie fix. Mach Kellertür auf! Herr Geistsepp, da komm ich gern zu dir. Da, leck, da is stockfinster, Alter. Ja, weißt du was, da komm ich gern zu dir runter. So damn dark in the basement. Da komm ich gern zu dir runter, die Senfmari da oben, die, weiß ich nicht. Jetzt weiß ich auch warum. Da is doch vorher, das Intro war doch das, dass er mit dem Hack erschlagen. Und dann is eine Woche vorher da gestanden. Jetzt weiß ich warum. Frag mich bloß, warum das eine Woche lang gedauert hat! Taschenlampen! Dachboden, Taschenlampen. Ja, los geht's. Senfmari befiehlt, Monkey do. Jetzt mach halt. Kruzifix, Alter. Hallo! Hello? My name Birger. Kann emol irgendjemand von dene zammgstörten irgendwas Geister da obe gehen und die Senfmare verräumen? Wär ich eich sehr dankbar. Da, nimm emol den Schoh und awwe damit. Ah, schade, ich hab die Alte net getroffen. Was is das? Schierhagel, der war da vorher noch net. Sag ich dir, wie's is. Der auch net. Ja, den hammer schon gehabt. Was sucht ma gleich wieder? Ich weiß net, die Alte bringt mich total durcheinander. Die bringt mich total durcheinander. Hacke is auch nimmer da, wo ma sie geworfen haben. Was brauchen wir? Eine Taschenlampe. Wo soll denn da eine Taschenlampe sein? Ich seh keine Taschenlampe. Sagt irgendjemand eine Taschenlampe? Ich seh ein Telefon. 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 Ring, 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 ring. Birger nach Hause telefonieren. Ah, da haben wir was. Das ist also unsere Taschenlampe. Ja, toll. Wow, da freu ich mich aber. Was steht da? Fusion Power. Oder was sind denn Pludels? Ich weiß nicht. Sie ist nicht gerade neu, doch sie sollte ihren Zweck erfüllen. Sie hat eine ziemlich starke Glühbirne. Ah, ja, toll. Überprüfe den Sicherungskasten im Keller. Ich mag net in den Keller gehen! Kruzifix! Weiß ich net. Oder schick halt dann einfach die Alte runter, dann haut der Geist von selber ab. Der hat doch auch keinen Bock auf den Scheiß. Was ist das wieder? Was ist das wieder? Das schaut aus wie ein Ameisenbau. Nee. Wo ist die Taschenlampe? Wie mach ich die an? Taschenlampe, hallo. Wo ist die Taschenlampe, Brudi? Rotieren. Ich kann die Taschenlampe rotieren. Was ist, Alter, was den alten zusammengerosten Scheißkasten? Hat's für eine normale Taschenlampe wieder nicht gelangt. Ja, der wird die Taschenlampe schon ausziehen, wenn ich da jetzt hergehe. Taschenlampe. Das möchte ich aber hoffen, Alter. Gefällt mir nicht. Ah. Cossack. War doch bloß ein Holzpferdl. Nicht die Alte. Was, ein Sicherungskasten soll ich prüfen, hat's geheißen, gell? Oh, weiß ich nicht, sauft ma einfach das da. Das schaut ungesund aus, vielleicht ist dann gar. Hab ich da wenigstens unendlich Batterie? Ja, wenigstens ebbs wieder. Wenigstens ebbs. This horse will haunt me in my dreams. Toll. Da freu ich mich aber. Digga, da freu ich mich aber, da freu ich mir einen Ast, du. Einen richtigen Ast. Ja, richtig gutes Zeug. Ja, richtig gutes Zeug. So, was haben wir da? Zugesperrt. Wer hätte das gedacht? Die ganze Scheißbude ist zugesperrt. Sicherungskasten. Wir brauchen immer nur einen Sicherungskasten. Where are the fuses? Fuses. Heißt Fuse Sicherung auf Englisch. Hab ich nicht gewusst schon. Was? Ein überall Lichtschalter, die nicht gingen. Lampen brauch ich nicht. Weg mit dem Schund. Okay. In der Vergangenheit ist da drin durchgegangen, ja, da ist der Oberspacko durchgelaufen, ja. Und da ist zugemauert. Das wird schon seinen Grund haben. Mach auf. Was ist jetzt da wieder? Ah ja. Strange, one's missing. Did someone take it out on purpose? Der Schlüssel für den Schuppen neben dem Haus. Er sieht sehr. There's a spare fuse in the shed by the house. Durchsuche den Schuppen. Wann ist endlich 10, Mann? Ich mag nimmer. Wenn die Muse ausgeht, oder? Nicht gut. Nicht gut. Nicht gut. Wenn der Ton ausgeht, ist nicht gut. Senfmare! Hast du zufällig a Fuse, wie wir grad gelernt haben, heißt Sicherung auf Englisch, eine Fuse im Anus? Es kann eventuell deine Stimmungsschwankungen erklären. Halbwegs plausibel. Bitch. Gut, einen Schupfen. Haben wir sonst nichts zum tun. Nimmst du mal am Geist einen sauberen Bärwalz mit? Sauft ma einen. Ja, nehmen wir das Eisenrell mit. Eisenrell kann man wenigstens mitnehmen. Aber das war so einfach, Alter. Es war so easy. Es war so easy. Nimmst die Eisenstangen, donnerst da hinten auf den Schädel, steigst ins Auto, haust ab. Ja? Kaas gegessen. Best story ever. Aber nein. Hä? Da war doch ein Schuppen. Da war doch ein riesendrum Schupfer in der Vergangenheit. Jetzt ist dort ein Pavillon. Na gut. Fuse ist gleich Zündschnur, Lunte. Okay, dann hab ich euch grad en Scheiß erzählt. Fuse heißt natürlich nicht. Da ist Blut dran. Aber auch Sicherung. Das heißt Sicherung und Zündschnur. Ich weiß das von Brand aus League of Legends. Der sagt immer: „I'm gonna short fuse.“ Deswegen macht das mit der Zündschnur schon auch Sinn. So ist es nicht. Ja, wir gehen jetzt das Dial auf! Kruzifix, Alter. Dann renn ich außen rundum. Verdammt! Grafik ist übrigens auch gar nicht schlecht, kann man lassen. Ja, wie soll ich denn da rein? Welcher Vollidiot hat denn das da zusammenfabriziert? Was soll die Scheiße denn? Was soll ich machen? Da han überall so Psychopathensachen am Boden. Okay, das han bloß Bladel, Entschuldigung, aber wieso han die so seltsam positioniert? Was ist denn das da? Also warum han da so komische rote, runde Kreise aus Blättern? Was ist das? Was ist das? Ich möchte das nicht. Ich möchte das nicht haben. Warum jetzt eigentlich die traurige Muse? Ist jemand gestorben? Okay, chill. Damn. Chill. There are no fuses here. Of course. What the f... What is this? Where did all the blood come from? Was ist das? Keine Ahnung! A shirt covered in blood. It looks fresh. How did it get here? Tampon von deiner Alten, du Spacko. Hacke, wieso kann ich das nicht nehmen? Eine handelsübliche Axt im Schädel des Idioten wirkt wahre Wunder. Aber nein, was weiß ich schon. Why would Emma bring my old stuff from the office here? Weiß nicht, weil so wie die Senfmarre ist. Handbuch für den Lokalisierer. What the fuck is a Lokalisierer, Alter? Name: Quantum-Lokalisierer. Allows an in-depth analysis of kinetic energy, bla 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 bla. Für mich ergibt es nicht allzu viel Sinn, aber ich vertraue darauf, dass der Autor weiß, wovon er schreibt. Erster Fehler. Mit dem Luca. Oh Gott, was kommt denn jetzt, Alter? Alter, wenn das jetzt so eine Outlast-Kamera-Scheiße wird, dann flipp ich aus. Mit dem Lokalisierer können sogenannte Quantenspuren aufgespürt und analysiert werden, was es ermöglicht, Fragmente von Geschehnissen der Vergangenheit wahrzunehmen, darunter den präzisen Standort von Personen und deren Aktivitäten. Ich hatte nie die Möglichkeit, ihn einmal im Einsatz zu verwenden. Ja, aber du weißt, dass er da ist. Dann ist doch das Erste, was ich tue, das Teil hernehmen. Oh, und schauen, ob's funktioniert. Bist du deppert? Doch uns wurde befohlen, ihn für den Fall der Fälle immer dabei zu haben. Ich hätte viel lieber eine Waffe als noch mehr merkwürdigen Schnickschnack von den Eierköpfen in der CIA. Schaut nach Analintruder 3000 aus. Ja, da kann man nachschauen, ob's einem Baby gut geht. Ja, nemm ich mit, und jetzt? Oh Gott, Alter, aber, oh Gott, jetzt muss ich mir irgendeinen uralten Scheiß anschauen. So, was? Ja, Kinder, ich möchte hier nicht sein. Was soll jetzt da damit? Nur mal ein Analintruder. So. Den werd er wahrscheinlich von selber hernehmen, aber ja, ich kann doch jetzt halt, wieso schau ich nicht einfach diese Blutspuren da an? Ja, da ist jemand mit blutige Sock bei mir reingekommen und hat meinen Scheiß da unten eingelegt. Naja. Wir brauchen immer nur eine Sicherung. Hat irgendjemand eine Sicherung gesehen? Ich hab keine gesehen. Aber einen Werkzeugkasten können wir aufmachen. Das war wichtig. Das ist wichtig. Wir brauchen immer nur eine Sicherung, Kinder. Wir haben keine Sicherung. Warum? Aber einen Analintruder haben wir gefunden. Ja, der ist auch was wert. Du, der ist auch was wert. Ah! Jesus! Jesus Christ, ja! Scared the crap out of me. Okay, you can open the door. Emma? Honey? Ja, wann muss ich denn da drucken, bitte? Oh Gott, ich hass Quicktime-Events, Alter. Something's not right. Maybe the localizer will show me just what's happened here. Ich muss a Quantenwolke finden. Wait, what did they say in training? Oh, Quantenlokalisierer. Drücke X, um das Gerät auszurüsten, wegzulegen. Der Lokalisierer erlaubt es dir, Spuren von elektromagnetischer Energie und Quantenenergie aufzuspüren. Dieses Symbol zeigt an, dass du dich in der Nähe einer Quantenwolke befindest. Huh. If I remember correctly, this prototype device can be used to detect traces of a person's presence from the past. All I need is to be in a strong field of quantum particles, and with a little bit of luck and science, I'll be able to see a silhouette of the person who was here in a different time. Die Indikatoren auf dem Bildschirm des Lokalisierers weisen dir den Weg zu einer Quantenwolke. Die Entfernung zu einer Quantenwolke wird in Prozent angezeigt. Die grünen Linien geben an, in welcher Richtung eine Quantenwolke zu finden ist. Der Lokalisierer gibt einen kurzen Ton von sich, sobald er die nächstgelegene Quantenwolke gefunden hat. Was für grüne Linien, Alter? Das heißt quasi, wenn ich in die Richtung schau, dann wird der Rahmen da rundrum grün. Das heißt, mir sind quasi mit dem Anal Intruder 3000 auf dem Weg, einen Anus. Follow the localizer. Green lines at the edge of the screen show the direction to go, and the numbers the distance to the nearby cloud. This is the place. Now I need to use the pulse to show the cloud, and I need to scan it. Um einen Impuls zu erzeugen, der Quantenwolken und Anomalien in deiner Nähe kurzzeitig sichtbar. Quantenwolken scannen. Oh Gott, Alter, ich bin. Das stimmt, schaut ein bissel aus wie das Ghostbusters-Teil. Verwende das Gerät, um eine Quantenwolke zu scannen. Halte linke Maustaste. Okay. The localizer found something. Someone has been here. Looks like he left the rest of the clothes here. All covered in blood. I'll try to find more traces. It doesn't look good. I have to find out what happened here. Also ihr seht, das ist da rechts unten. Nein, was hat denn der da? Einen Erdboden gevegelt. Ja, wir müssen. Okay, das ist ein bissel strange. Aber das beurteilen wir einfach mal noch gar nicht mit diesem komischen Quantenanalysierer. Was genau muss ich jetzt da? Mehr scannen. Es zeigt auf alle Fälle in die Richtung. Dann gehen wir doch mal ins Haus. The fuse is missing, some clothes are lying all covered in blood, and a trace of a person near the shed. It's all looking very strange. Maybe it's all about the stress. On the other hand, I have to be certain that we're safe. Ja, das ist alles schön und gut, aber ich bin mir nicht so ganz sicher. Ich mag da nicht runter, das kannst du vergessen, Alter. Okay, jetzt haben wir irgendwas haben wir gekriegt. Moment. So, in die, okay, das schaut nach Pavillon aus. Ab zum Pavillon, Kinder. Ab zum Pavillon. I should use the pulse to make the quantum cloud visible. Otherwise, I won't see a thing. I'm at the source, but I can't read anything. The interference is too strong. It must be caused by an anomaly nearby. I should neutralize it. Gott im Himmel, Alter. Anomalien aufspüren. Aufgrund ihrer Natur sind Quantenwolken instabil und Anomalien stören ihre Lesbarkeit. Du musst also zunächst alle Anomalien in deiner Umgebung finden und sie zerstören. Um es dir leichter zu machen, drücke rechte Maustaste. Anomalien zerstören. Du kannst Anomalien zerstören, indem du mit deinem Gerät eine EMP-Ladung abfeuerst. Halte linke Maus. Was? Was passiert denn jetzt, Alter? Von Horrorhaus zu Star Trek. Halte linke Maustaste und lasse dann los, um eine EMP-Ladung abzufeuern. Die hervorgehobenen Bereiche auf dem Bildschirm des Lokalisierers geben an, wie viele Anomalien zerstört werden müssen. Da is oane in die Richtung. What? That should do it. Time to stabilize the cloud. Kehre zur Quantenwolke zurück, nachdem du sämtliche Anomalien zerstört hast. I did it. Clearly someone was here recently and used this rope. I'll try to find more traces. Da hat jemand Seil mit einem Haken. What the fuck, Alter? Okay, zur nächsten Wolken gehn mer noch. Dann wird's a bissl strange. Das hat jetzt schnell umgeschlagen in what the fuck are we doing here? The localizer has detected a signal. That means another quantum cloud must be near. Was is denn das da? Ein Lorter mit 3 Pfund Blut dran. WTF, Brudi. WTF. Went up from here. Ah, deswegen der Hagel. Ja, hab schon verstanden. Halte linke Maustaste gedrückt und lasse anschließend los, um einen Gegenstand zu werfen. Ja, wieso ist die Leiter so rot? Okay, es zeigt wieder komische Sachen an. So much blood and it's not even dry yet. Whatever happened here, it hasn't been long. The trail leads through that gate. I'll go check it out. Clearly dragged something heavy through that gate. Irgendwas Schwars zirkt da durch das Tor. Damn, the gate is closed. I need to look for a way around. Brauchen wir einen anderen. Einen anderen Weg finden. Lass mich raten, links rundum. Bergerl vielleicht auf? Na, na. Allerdings fixt's mich jetzt an, dass ich wissen möcht, was da passiert is. Das schafft's. Ah, da haben wir was gefunden, Jay. Some planks are loose. Break them out. Ja, was? Was tust denn? Sauber, zweimal auf Planken gewichst. Hashtag hat er nicht gesagt. Leertaste, um zu springen, das sagst mir jetzt. Den wir seit 2 Stunden spielen. Und jetzt? Ein Boot. Können wir nicht weiter? Mach mal ein bisschen schneller, du! Da is gespeichert worden jetzt grad. Tja, Freunde der Sonne! Aber was der da durch dieses Tor gezogen hat, das fürcht ich, werden wir net vor nächsten Montag außerfinden. Und jetzt erst mal alle so: „Wie nächsten Montag? Bist du am Mittwoch nicht da? Spinnst du?“ Hat er nicht gesagt. Mir spelen am Mittwoch, mir spelen zwo parallele Spiele miteinander. Verstehst du das? Am Montag is unser Primärspieltag mit The Beast Inside. Am Mittwoch is unser Sekundärspieltag mit, Moment, let me have a look. Herr Mach, vergeht's gut. Geil, sie schickt ihrem Stock narrisch zum Sicherung. Er läuft jetzt mit so einem Gerät durch. Das stimmt eigentlich. Das stimmt eigentlich, ja. Sie schickt ihn in den Keller oben zum Sicherung richten und er geht in den Schupfen und findet irgend so ein gstörtes, weiß ich nicht, Ghostbuster-Gerät und rennt jetzt im Garten umeinander und scannt irgendeinen Scheiß. Ich muss da eigentlich mal, ich kann's dir nicht ausdenken, ich kann's dir nicht ausdenken. Bis jetzt ist's nicht schlecht. Bis jetzt ist es nicht schlecht, ganz ehrlich. Die Messlatte ist ganz weit oben, das muss man auch sagen, ja. Verglichen mit Blair Witch war saugut, Visage war sowieso saugut. Und mal schauen, wie es noch wird, ja. Das am Schluss jetzt die letzten 20, 25 Minuten mit diesem Scan-Gerät, die han auf einen Schlag ziemlich strange geworden. Sehr strange. Aber lasst ma mal, lasst ma mal. Beurteile ich mal noch nicht als irgendwie gut oder schlecht. Wir werden sehen. Aber es hat mich jetzt schon auch so ein bissel angefixt, was der Typ jetzt da durch das Tor zieht und so weiter und so fort. Interessiert mich. Interessiert mich. Und rausfinden werden wir das nächsten Montag, 20 Uhr. Da geht's weiter mit The Beast Inside. Und am Mittwoch um 20 Uhr spielen wir The Long Dark. Und zwar Episode 2. Ganz einfach auch da, weil ich da auch wissen möchte, wie's weitergeht. Da haben wir ja auch stehen geblieben nach Kapitel 1. Herr Black, vergeht's gut, Alter. Wieder sehr lustig, großer Meister, Daumen hoch, vergiss net mei Pudel in FB, Okay-Zeichen. Mister Black, vergeht's gut. Es ist mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Ich hoffe, euch hat's Spaß gemacht. Nochmal merci an euch alle für wieder, es hört ja sowieso nicht auf mit den Donations et cetera. Und ich mag jetzt auch nicht The Beast Inside. Hat sehr viel Potenzial, hab ich das Gefühl. Das mag ich jetzt auch nicht noch mehr extra Stund dran hängen, weil sonst haben wir nämlich in einer Woche fertig. Und das mag ich auch nicht. Ja? Ja, ansonsten, Herr Kraus, vergeht's gut, Zwickel 29. Ich hoffe, euch hat's Spaß gemacht. Mir hat's Spaß gemacht, auch wenn's oft nicht so ausschaut. Aber mei, das macht halt Horrorspiele aus irgendwie. Keine Ahnung. Das ist die Hassliebe dahinter. Die Hassliebe dahinter. Wie soll ich das anders benennen? Ich sag's euch, wie's ist. Herr Fischer King, ich war beim Blödwurz hängen geblieben. Warum? Du hast Blutwurz gehört, dann hast du gedacht so, Blutwurz saufen. Ja, ich wünsch euch, morgen müssen wir allesamt wieder in die Arbeit und in die Schule. Ja, ich kann schon wieder kotzen. Ich hoff, euch haben die 2 Stunden ein bissel Spaß gemacht. Und jetzt tät ich sagen, schlaft mal gut. Macht das Licht aus. Tut gut. Das ist eine gute Sache. Das ist eine gute Sache, das Licht auszumachen. Ich mach's nicht aus, auf alle Fälle. Spiel hat schon erreicht, was es erreichen soll. Ja, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da. Wenn nicht, dann lasst auch ein Like da und abonniert den Kanal. Und alle neue Zuschauer auf Twitch, bitte nicht wundern. Ich habe keine Twitch-Partnerschaft, die wird es auch nicht geben, weil ich ein paar Mal nebenbei gelesen hab, die Leute schauen nach Subscription et cetera, et cetera, et cetera, wie halt jedes Mal irgendwie. Die gibt's auf Twitch bei mir nicht, die gibt's nur auf YouTube. Ganz einfach aus dem Grund, meine Community sitzt auf YouTube und nicht auf Twitch. Und ich stream parallel auf YouTube und auf Twitch gleichzeitig. Und wenn ich Twitch-Partner wäre, dürfte ich nicht mehr gleichzeitig auf YouTube streamen. Was ich auf keinen Fall will, weil da halt einfach nun mal meine Community sitzt. Ganz einfach. Ja, und jetzt wünsche ich Ihnen eine wunderbare gute Nacht miteinander. Ja, schlaft's gut. Haha. Und einen so gut erträglichen Tag morgen, wie's noch grad irgendwie geht, auch wenn keine alte Sau Bock hat. Null. Ich hab auch keine, sag ich dir, wie's ist. Ich sag das, wie's ist. Ich werd mir jetzt eine Clips noch genehmigen, das Battle vom Black noch genehmigen. Und dann sag ich vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Wir sehen uns am Mittwoch um 8. Haben Sie eine schöne Zeit. Bis übermorgen. Hauen Sie rein. Habe, Moment. Mit der wir an gute alte Traditionen anknüpfen. Habe! Das ist nach dem 100. Mal ja immer noch gut. Habe die Ehre.